Deus Ex COS, küss die Händ. Es werd Zeit, mit Musik verwennt. Spielt für eich die 16er Bor. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Odern sind schon von heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Alles packt, spielen wir noch den Werner Schaan. Die Quetschn klingt heit super fein. Mit 100 Pumpen nebendrein. Uns Gesang klingt jetzt aa schon recht human. Drum, Leidl, grüß eich servus, küss die Händ. Es werd Zeit, mit Musik verwennt. Spielt für eich die 16er Bor. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Odern sind schon von heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Habe die Ehre, küss die Hand und herzlich willkommen, meine lieben Freunde. Jawohl, grüß eich, servus, habe die Ehre. Im Studio Donaufeld sind wir heute mit der Pawlatsch Nummer 160. Quasi die 16er Ausgabe. Ah, Wahnsinn. 16er Ausgabe Deluxe. Wir heißen euch herzlich willkommen zu dieser Pawlatschen, die so wie jede andere Pawlatschen auch an sich jetzt musikalisch nicht vorbereitet ist, was aber noch nie uns Aber hat uns noch nicht abgehalten davon, leiwande Pawlatschen zu machen. Muss ich ganz ehrlich sagen. Muss ich auch sagen, muss ich auch sagen. Und wir freuen uns natürlich jeden Montag, jede Woche freuen wir uns drauf, dass wir am Montag wieder die Pawlatschen haben mit euch. Gibt ja nichts Schöneres, ne? Deswegen fange ich da gleich mal zu begrüßen an im Chat. Ich begrüße natürlich alle unsere Pawlatschiste, aber jetzt einmal namentlich sozusagen die, was im Chat schon dabei sind, dass die, wir sind ja noch in einer Größe. Ich hab mir das einmal gedacht, stell dir vor, das wird einmal wirklich mehr. Und dann geht ja das gar nicht mehr. Wenn einmal 150 Leute im Chat sind, kannst du das vergessen. Das geht nicht. Das wird schwierig. Aber da bist du mit der Begrüßung fertig, wenn die Pawlatschen aus ist, ne? Aber es gibt eine gute Nachricht, also diesbezüglich, das wird noch dauern. Ja. Wird noch dauern, ne? Ja, werden wir sehen, werden wir sehen. Von dem her. Auf jeden Fall gleich der Erste heute im Chat reingeschrieben, der Matthias Mariacher. Grüß dich Gott. Alexander Hauser folgte auf dem Fuße. Servus die Madln, grüß euch die Buam, sagt er. Ja, der Eklitsche Disse Babel ist auch schon dabei, so wie auch Spaziergang. Ich bin heute etwas verhindert, wenn es die Zeit erlaubt, werde ich mich später melden. Na, ich hoff, ich hoff, Spaziergang, jawohl. Ja, das ist ja. Der Franz M. wünscht einen schönen Abend. Voll. Wir wünschen eine gute Unterhaltung. Da ist die Isabella nicht weit, natürlich. Jawohl, bravo, Isabella. Musikraum ist am Start. Maba, der Werner Wichtig, grüß euch 16er Pawlatschiste. Jawohl. Der Raffi ist dabei. Karten sind schon reserviert. Gestern mit Walter telefoniert, passt. Immer prüfst es. Das ist immer Lustigen Hermann beim Selitsch in Stadlau. Die Mama M. Die Mama M haut sich rein mit einem Hallo. Ein Servus miteinander schickt der Christoph aka Travelvlog. Christoph. Markus Volker war leiwand, der hat uns eine würdig, mehr als würdige, einen ordentlichen Schmattes in den Hut reingehauen, mit der Meldung dazu, gleich mal die neue Kreditkarten ausprobiert. Und ich kann dir sagen, es hat funktioniert. Chapeau, Chapeau. Danke herzlichst. Danke dir herzlichst für deine großzügige Teilhabe. Danke dir schön. Der Mike ist da, steirisches Urgestein. Na, schon mit dem Raffi haben wir jetzt mindestens zwei Steirer da schon. Ja, ja. Und aus Helsinki, Uli Slonek, auch er ein würdiger Hutschmeißer, wenn ich das mal so sagen darf. Michael Unger, grüß dich Gott, jawohl, der Fritzl Startguss. Unser Fritzl ist auch dabei. Fritzl eigentlich schon unser Längstdienender. Und ich glaube, der Fritzl hat sogar einen Dauerauftrag gemacht. So wirkt es auf mich. Da kommt immer was rein. Ich danke dir schön, Fritzl. Matthias Mariacher haben wir schon gesagt, jawohl, oder? Hab ich schon gesagt? Haben wir schon gesagt, hab ich schon gesagt, der war der Erste. War der allererste. Na, was, die Mege ist da aus München. Ja, wir haben vorher gerade die Nachricht gekriegt wegen München jetzt dann, wenn wir spielen nächste Woche, da reden wir dann eh noch. Der Mege hab ich gestern noch lieb geschrieben am Abend, ja. Ja, wie gesagt, die PD-Diskussion. Ich hab mir dann gedacht, ich misch mich net ein, weil das, ich hab mir gedacht, bei dir kommt gar nix, nicht? Ja, na ja, die unterhält sich eh so gut, da schreib ich gleich gar nix. So, Christoph Ackert, na, da fangen Sie ja heute pünktlich an, sehr löblich. Du, Christoph, wir sind aber fast immer sehr pünktlich. Ja, stimmt. Wir sind fast immer pünktlich. Muss ich sagen, ja, ja. Ja, ich mein, ich sag jetzt mal, eine Minute laufen da, aber, ja, ja. Also, oh, nee, da eher auf. Die paar Mal, weißt du, wann waren wir richtig unpünktlich, aber da hat was nicht hingehauen, so eine Dreiviertelstunde, gescheit, dass wir um 3. Ja, nee, wir waren pünktlich, es wurde nur nicht ausgestrahlt. Das ist eine andere Geschichte. Aber ich hab mich pünktlich gemeldet im Chat, nicht? Richtig, richtig. Und wir wollen Während er geflucht hat und geschrien hat. Aber wir wollen trotzdem uns an das Positive da in diesem Beitrag da klammern, nämlich sehr löblich. Dankeschön, Ackerl. Der Rudi Korbes ist am Start, einmalig. Jawohl. Einmalig. Einer wichtig. Florian Lukesch, die Karin Albertine Pristernick, der Ulrich, der Geri 1.0, Thomas Faber. Thomas Faber ist da, jawohl. Daniela Schlögl, schönen Abend zusammen, jawohl. Und natürlich begrüßen wir auch alle recht herzlich, die nicht im Chat mitchatten, schreiben. Hab ich eh schon gesagt, gell? Immer wieder kann man nur sagen, ganz, ganz wichtige Leute, nicht, sind das auch. Ganz, ja, unbedingt, unbedingt. Na ja, du, ich mein, keine Frage, keine Frage. Na gut, ich würd sagen, dass dann den ersten Anstoß hätten wir geschafft. Jetzt geht's darum, den richtigen Anstoß zu schaffen. Genau, dass unser Kamerakind Patrick sich um das Unbottling bemüht. Bist du, hältst du, ich schalte um, ja? Müsste gehen, kannst du umschalten, jawohl. So ist das Wasser noch. Kamerakind, ab. Ich geh den Wein holen. Schauen wir mal, was wir finden. So, meine Lieben. Falsche Lade, oder? Ja, und das glaub ich noch, schau mal an. Falsche Lade. Ja, schau. Da haben wir noch einen gemischten Satz, haben wir noch vom Ausfahrt. Den nehmen wir mal, aber siehst du eh? Jawohl. Siehst du eh? Wein wird schon, der Pawlatschen-Wein, gell, wird schon ein bissl. Wird schon eng, ja. Wird schon eng, wird schon eng. Vielleicht müssen wir den nächsten beim Tee machen. Ah, nein. Du bist mit einem Finger auf der Kamera zum Beispiel, nicht? Auf der linken. Da sieht man halt, das Kamerakind Patrick ist noch ein bissl im Pfusch. Aber sehr bemüht, sehr bemüht. Einmalig. Da ist er. Einmalig, einmalig. Jawohl. So. Bitte schön. Dankeschön. Wiener gemischter Satz. Mal ein bisschen aufladen, vom Weingut Höfler. Braucht das so viel, oder war das vorher schon? Nein, nein, das war schon vorher. Ist schon am Ich hab noch gewartet mit dem Einstecken, bis du deinen Job erledigt hast. Ried Dachlern. Dann wieder mal der lustigste Wein Österreichs. Yes. Mit Markus Schiskowitz hinten drauf. Jawohl. Jawohl, großartig. Flasche 60 von 400. Ja. Haben wir da. Schau, Romersteier. Eltern, herzlichen Gruß von uns beiden. Jawohl. Jawohl, grüß euch Gott. Meine Eltern. Meine Eltern. Einmalig. Einmalig. Ma, gülden, gülden. Gülden. Schau, Günther Niedermayr. Servus beinand. Servus, Günther. Günther, grüß dich. Schön, dass du dabei bist. So. Den lassen wir offen. Also, Matthias Meyer auch, genau, eine Steirerin ist mit Patrick eh auch immer dabei. So überlegen müssen, was meint er, was für Steirerin, aber natürlich. Ah, Steirerin ist dabei, ja. Die Jamnik. Ja, genau. Eine Südsteirerin sogar. Ui, war Patrick schon bei Bar Bier? Ich erkenne es nicht. Nein, noch nicht. Es sprießt. So, aber da der Thomas Fabrer mit der neuen festen Freundin. Christina, Grüße an Christina. Ui. Sehr leibend. Hat der Klaus jetzt ein Winkerler Isomatte, macht jetzt Sport oder Yoga? Nein, das ist tatsächlich meine, ist keine Isomatte, sondern es ist meine, ja, Gymnastikmatte. Gymnastikmatte, also ja. Genau, ich tue dehnen. Das mach ich wirklich jeden Tag. Jeden Tag in der Früh. Ich mein, duschen, also Shit, Shave, Shower, also außer Shave halt. Ja, und dann mache ich also, ja, immer so um eine halbe Stunde herum, mache ich tatsächlich Dehnungsübungen, das mir sehr gut tut, sehr wichtig ist. Und das ist halt leibend damit, wenn der Boden nicht so hart ist. Nicht? Ja, mir geht's, kann er dann auch bald die Füße in der Waschmaschine. Nein, das kann ich schon locker. Das kann ich schon locker. Tatsächlich, das könnte ich schon locker. Nein, ich bin beweglicher, als man glaubt. Ich bin beweglicher, als man glaubt. Aber eben, ja, und das Dehnen, das macht das wirklich besser, sagt man. Natürlich. Spieren tue ich noch nichts, aber das, nein, aber das mache ich jetzt schon. Das war jetzt wienerisch, wa? Ja. Schön, ja, schön. Ja. Schön. Aber das mache ich schon relativ lang sogar. Und das haben wir angewöhnt. Und ich hab, jetzt trinken wir mal an. Dann erzähle ich das weiter. Das ist sehr zum Wohle. Ja, erzählt und erzählt. Prost. Auf euch, schön, dass ihr dabei seid. Super. Sehr zum Wohl. Bekanntermaßen ein Weltbrezel. Einen lieben Gruß an alle Pawlatschisti muss ich ausrichten. Ja, von wem? Vom Eibestaler Dorfwirtshaus, weil die Wirtin, ich war heut jetzt Mittag dort, ein Minütcherl gegessen, ne? Hervorragend, die schaut sich die Pawlatschen immer an, die muss alle schön grüßen lassen, aber immer im Nachhinein, erst, die hat am Montag meistens keine Zeit. Ach so. Aber das ist aber lieb. Die großartig und begeistert. Wie heißt's? Ja. Aber die Wirtin. Die Gusti. Wir trinken jetzt auf die Wirtin von Eibestal. Ja. Und meine Lieben, bitte haut's eine. Die Familie Fritsch, ja. Die Familie Fritsch aus Eibestal, die Wirtin. Ich war ja schon zweimal, glaub ich, war ich schon dort gegessen, ja, gell? Zweimal schon. Zweimal, locker, ja, sicher. Waren wir zweimal schon. Zweimal waren wir auf jeden Fall. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, und haut's eine bitte, eine dermaßen eine überschäumende Welle an Rote Achteln für die Wirtin von Eibestal. Jawohl. Das gefreut uns voll. Wir haben nämlich noch einen Wirten. Ja, genau. Das muss ich sofort. Auf das muss man auch, ja, absolut. Auf das müssen wir anstoßen, ja. Auf die Wirtin. Besser als jedes Kabarettprogramm im ORF oder irgendwo. Was? Ist die Pawlatschen. Wie hat's gesagt? Ja. Na, Weltklasse. Na, Weltklasse. Du, aber ich muss jetzt eins auch sagen. Alexander Hauser schreibt: Planmäßig bring ich einen Karton mit am Donnerstag. Das heißt, er kommt zum Taschl und bringt einen Karton, einmalig. Alexander Hauser. Die Achteln fallen ja jetzt. Fallen ja schon die Achteln. Nein, die sind jetzt einmal, die sind einmal für die Wirtin und dann halten wir uns noch einen Achtelfinger halten wir uns noch bereit. Ja. Dann auch noch für den Alexander Hauser. Weltklasse. Freue mich jetzt schon, ich danke dir vielmals. Ich danke dir schön. Wobei, der Munro ist da. Munro aus Thailand. Servus. Der ist, glaub ich, der am weitest entfernte momentan. Ja, bestimmt. Der dabei ist jetzt, glaub ich, ja. Ja, ja. Ja, auf jeden Fall weiter als Helsinki und, ja, eindeutig, auf jeden Fall. Und wir haben einmal gehabt natürlich den Martin aus irgendwo aus Amerika, aus den USA, aber das, da kommt's auch drauf an, auf welcher Seite. Das ist ja, naja, eben, da haben sie, da, Norden ist. Das wird schwierig da. Wobei Thailand natürlich auch, ne? Das ist ja in der Nacht. Aber das ist ja nur, weil der Munro quasi in die Hocken, so hab ich das immer verstanden, so früh wegfährt. So früh wegfährt, ja. Aber wie auch immer, wir freuen uns an Haxen aus, wie man so schön sagt. Ja. Herr Hauser? Prost an alle, sagt der Günther Niedermayer. Na, wart noch mit dem Hauser. Wart noch mit dem Hauser, bis einmal die Achteln fahren. Aber anstoßen muss ich ja nicht schon. Ach so, dann müssen wir anstoßen. Ja, der Anstoßen kommt wir schon gleich. Alexander Hauser, Weltklasse. Danke dir jetzt schon, danke dir jetzt schon. So, guten Abend, Servus und Grüezi miteinander von der Hetti. Hetti ist auch dabei, super, Hetti, grüß dich, küss die Hand. Patrick, was war das für eine Kocherei vor ein paar Tagen in deinem WA-Status? Blunzen haben wir gemacht am Samstag, der Onkel Helmut. Was ist ein WA-Status? Der WhatsApp-Status. WhatsApp-Status. Ja, du, ich hab mich so viel beschäftigt die letzten Wochen mit diesen Dingen. Also, ich kenn ja diese Abkürzungen auch schon alle. Na, WA, das ist für mich ein wissenschaftlicher Abend, immer noch. Ja, ja, eh. Oder wissenschaftliche Arbeit oder so. Also bei WA tut's mir eher zusammenziehen als das. Unangenehme Geschichten. Nein, nein, Weltklasse. Nein, wir haben am Samstag Blunzen gemacht. Onkel Helmut. Die freuen mich schon. Der Stefan. Und die Tante Mary, Tante Martha und so. Du, aber da muss ich kurz einmerken, da merkt man wirklich, dass wir wirklich befreundet sind, weil zum Beispiel der Patrick hat nie, noch gar nicht, ja, also nicht, weil er nicht will, sondern gar nicht dazugekommen ist, mir angeboten, auch ein Blunzen zu bringen. Also er hat gesagt, du, ich bin an dem Wochenende Blunzen machen. Und ich hab gesagt, na, ich freu mich schon. Weißt du, also nach dem Motto, ich krieg welche, hätt's gar nicht, ja. Aber eigentlich unhöflich meinerseits. Ja, Stückerl, ja. Ja, ich soll ein Stückerl für meinen Mund nehmen, das ist so ein Haxen, ne? Ein Kranzl. Ein Kranzl, ein Kranzl. Ja. Na schau, Susanne Faber ist auch schon da. Entschuldige, wolltest du noch sagen mit dem Blunzen? Nein, nichts, nein, sonst nicht, also nichts zum, also, nein, nein. Ja, ja. Blunzenkocherei, ja, aber schön. Schau, die Maggie. Die Maggie. Klausi beweglich, aha. Kann er so wie Patrick den Fuß in Waschbecken stecken und sich dabei fotografieren? Tja. Ja, kann ich sicher. Maggie, das trau ich mir wirklich, das trau ich mir sagen, das kann ich, das glaubt man wirklich nicht. Ich bin sehr beweglich. Bin wirklich sehr beweglich. Hab auch, ich meine, ich weiß nicht, aber es hat sicher auch was zu tun, dass ich doch recht lang in meiner Du hast ja Kampfsport. Kaum lang Kampfsport und da hast du viel Dehnung dabei, genau, und so. So ist es. Und ich war immer faul und ich war nie sehr, sehr athletisch im Sinne von Kondition. Aber Kraft hab ich immer gehabt und tatsächlich beweglich war ich immer. Jetzt ist es natürlich eher. Ich muss wirklich auf Holz klopfen bei mir, das ist, ja. Nein, das ist gut, noch immer. Das ist, aber trotzdem hab ich Ischias und so. Also trotz Dehnen und allem drum und dran, also Ischias-Schmerzen mitunter. Macht aber unser Beruf aber dann auch wahrscheinlich die einseitige Haltung über Stunden. Das, also, weil das hab ich jetzt nämlich letztens einmal mit einem Arzt, hab ich das, also nicht jetzt in der Praxis, sondern halt, weil wir so geredet haben, hab ich tatsächlich gesagt, ja, das gibt's nicht. Ich wirklich, ich dehn jeden Tag, jeden Tag hab ich eine halbe Stunde, im Schnitt auf jeden Fall eine halbe Stunde, Dehnen und sonstiges. Hab ich Dehnen. Und sag ich, trotzdem hab ich einen Ischias rechts. Nicht? Und da hab ich gesagt, na ja, wie, er hat schon gesagt, du 30 Jahre lang spielst Kontra. Wie spielst du denn? Und singst, nicht? Und das ist, ja, das muss man erst langsam ausarbeiten. Jetzt mach ich es ja gezielt auch dafür. Aber schauen wir mal. Reden wir nicht über Krankheiten, aber wisst ihr. Aber auf jeden Fall, Maggie, das können wir dann in München unter Beweis stellen. Jawohl. Was haben wir da noch? Was haben wir da noch? Na, hoffentlich wird Manfred nicht böse, wenn du einen fremden Wein mitbringst zum Alexander. Kommst du, Ackerl? Kommst du am Donnerstag? Klaus hat abgenommen. Passt dir gut. Ich hab, nein, ich hab ein schwarzes Leiberl. Das ist eigentlich, ja. Schwarzes Leiberl, ja. So. Aber danke schön. Raffi, grundsätzlich hast du einen Blick. So. Der Wein ist gut. 8 Jahre Kitu, Kinderturnen, oder? Ah, na, jetzt wer ich verarscht, das ist eh klar. Das hab ich mir gedacht. Hab ich mir gedacht. Hast du beim Dehnen ein Programm oder ein Buch? Du, Rudi Korbes, ich hab aktuell, also aktuell, das ist jetzt doch vor, na ja, 2 Jahren, wird das her sein, wobei jetzt wirklich regelmäßig mach ich das vielleicht ein halbes Jahr. Wirklich regelmäßig. Also, dass es eigentlich kaum einen Morgen gibt. Also ich mach's nicht auf brutal, also so wie jetzt hab ich zum Beispiel Gäste gehabt in der Klause und das ist, also da hab ich, gut, hab ich 2 Tage tatsächlich nicht in der Früh gedehnt, wobei an einem Tag dann am Nachmittag hab ich das nachgeholt. Und ich hab, das kann man ja machen, ist eine Spieldauer, Trinkspiel und Werbesendung, wie wir hier entnehmen können. Dort drüben. Dort. Da steht's, da steht's. Ja. Wie heißt der? Liebscher und Pracht. Liebscher, also so wie lieb und Scherm. Liebscher und Pracht, find's auf YouTube überall. Die sind ganz leiwand und da hab ich mir ein paar so Übungen halt angeschaut, also ein paar, ich meine, oft, hab mir ein Buch gekauft und einige sind Utensilien von denen, wo ich wirklich sehr begeistert bin und hab mich dann überlistet und hab gesagt, pass auf, es gibt genau original drei Übungen. Nur drei Übungen zu je 2 Minuten. Das sind also 6 Minuten. Das ist nicht mehr. Das sind 6 Minuten. Das ist ja Wahnsinn, das ist nix. Das ist nix. Man sagt, das ist original nix. Hab ich gesagt, diese drei Übungen, egal was ist, die mach ich. Egal was ist, die mach ich, weil ich halt keine Lust hab, sag ich, pass auf, reiß dich zusammen, die drei Übungen, das ist in 6 Minuten vorbei. Und ich muss die Matten aufrollen. Das ist, egal was ist. Okay, ja. Ich roll die Matten auf und mach diese drei Übungen. Und ich sag dir was, ich hab außer in wirklicher Zeitnot, hab ich tatsächlich immer mehr als die drei Übungen gemacht. Das war Überlistung, nicht? Ich hab mir gesagt, na ja, jetzt hab ich die Matten schon aufgerollt, jetzt hab ich die erste Übung schon gemacht, die zweite, jetzt mach ich die auch noch, jetzt mach ich die auch noch. Also ich bin auch wieder auf meine halbe Stunde, ich schau nicht so auf die Zeit, ob das jetzt eine halbe Stunde ist, ja auch wurscht. Aber ich mach halt gewisse Übungen durch, wo die diversen Muskelpartien oder Bänder, Sehnen, Bänder, was weiß ich, was dabei sind. Und das. Also und quasi ich orientiere mich dabei an Liebscher und Pracht. Ja, der Rudi schreibt auch schon, Korbes, da hab ich ein Buch. Ja, ja, nein, ich hab jetzt ganz, also da gibt's ja mehrere und jetzt, und die hab ich mir letztens erst bestellt, wobei ich's noch gar nicht gelesen hab, ehrlich gesagt, oder angeschaut hab, von ihnen. Das war eh rund um die Weihnachtszeit dann ein komplett neues, wo ziemlich viel drinsteht. Endlich schmerzfrei, so heißt, glaub ich, der Kanal. Der YouTube-Kanal. Endlich schmerzfrei. Und kann ich wirklich sehr empfehlen. Für Deppen super erklärt und kann man super nachmachen, passt. Jawohl, jetzt wollen wir die Übungen sehen. Was denn? Kommst du mit? Spektakel. Aber der Musik, kommst du mit den Handflächen auf den Boden mit gestreckten, ja, Musik, ja, komm ich tatsächlich. Allerdings, da muss ich wirklich ein bisschen vor, also das dauert. Also wenn jetzt gleich kennt das auch nicht, da muss ich warm sein. Also sozusagen, ja, also ich mach diese Übung zum Beispiel 2 Minuten, also gestreckte Knie, absolut durchgestreckte Knie und alle Beine vorn, nicht? Und das lass ich langsam angehen und arbeite mit viere, arbeite mit viere. Und dann also ab einer Minute bin ich tatsächlich unten. Und das zum Beispiel, weil du das schreibst, das ist eine der Übungen, wo ich das wirklich bemerkt hab, was das bringt, weil das hab ich Ich bin immer relativ weit, ich bin mit den Fingerspitzen bin ich immer runnergekommen. Ja, ja, immer, ja, ja. Hab ich immer geschafft. Mit den Handflächen, das hab ich nie geschafft. Und dann irgendwann einmal, weil ich ja da nicht so runnergehe, sondern mich da quasi in die Füße runnerziehe, hab ich dann gesagt, warte, jetzt bin ich so unten, jetzt schau ich mal, wie weit fällt's mir noch zur Handfläche. Wie viel ist's? Und ich war voll auf der Handfläche. Und Wahnsinn, ist das geil. Das hat mich richtig gefreut. Oh, ja, und siehst, so kann man sich freuen über erfolgte Bewegungen. Wir sind in einem Alter, wo wir uns über eine Bewegung irrsinnig freuen. Also ja, bring ich zusammen. So, wo sind wir weiter? Hast du gesagt, kommst auch nix zu nix. Das ist doch noch unruhig. Genau, richtig, Ackerl, danke schön. Bin am Dunnersdag dabei, jawohl. Franz M., sind am Dunnersdag auch dabei. Weltklasse! Also ein Gipfeltreffen am Donnerstag erst. Ja, geil. Fette Quetschen noch. Nochmal Stimme vorher. Jetzt wollen wir die Übung jetzt sehen, ja. Nicht, da kann ich nicht sagen. Aber ganz ehrlich, der Punkt ist auch der, ich bin total stolz drauf, was ich da mache, weil wirklich in vielen Bereichen ist, also ist ja kein Grund zum Schämen oder gegen den Durchschnitt, ne? Die ist so draht wegen Ja, nein, passt schon, ja, ja. Wegen einem Spiegel. Oder hast du was anderes? Hast du eine Spinnweb gesehen im Loch? Eine Spinnweb war, ja. Wo? Hat die einen Riss? Nein, nein, die Decken, da ist nur ein Luch. Ein Luch. Ein Luch. Da hab ich ein bisschen, momentan hat's mich gerissen, ich hab mir gedacht, das gibt's ja nicht, ne? Dass der eine Spinne aus dem Schallloch ausspringt. Das war's. Das war's. Ja. Ja, na, auf jeden Fall wollte ich sagen, und eigentlich, es ist wurscht, ich mach's ja für niemanden anderen. Nicht? Ich bin ja nicht mehr in dem Alter, wo ich sage, ich mach das, um schön zu sein, sondern ich mach das eigentlich jetzt, auch nicht, dass mir jetzt besser geht, sondern dass mir eigentlich wirklich Ja, dass mir immer gut geht jetzt. Das ist der Plan. Schauen wir, ob er aufgeht. Es geht bei uns um die Erhaltung des Ist-Zustandes, weißt du? Genau. Das war super. Die Noten für den Rudi nehmt ihr auch mit, der Rudi kommt ja nicht am Donnerstag. Also ich muss ihm schicken, wenn ich es dann geschrieben hab. So. Ja, na gut, pass auf. Dann sind wir in einer Ebene angelangt, wo wir jetzt, ja, nein, jetzt müssen die Achteln kommen. Jetzt kommen wir für den Alexander Hauser. Jawohl. Quasi für den Weinsponsor, der Weinausstatter für die nächsten vier, fünf, sechs Sendungen, je nachdem, wie viel wir trinken da. Auf den bitte. Je nachdem, wie viel er mitbringt, ne? Das ist Na, eine Kiste hat er da geschrieben, eine Kiste. Das kann eine große auch sein. Das stimmt, kann eine 12er Kiste auch sein, ja. Was denn, mit kleinen Fingern und wir nehmen die ganze Hand. Na, aber bitte haut eine Orgel an rote Achtel für den Alexander Hauser, der sich jetzt schon sozusagen als großer Spender deklariert. Sehr zum Wohl, danke schön. Und wer den Alexander kennt, weiß, dass es keine schlechten Weine sind. Au contraire. Au contraire, ja. Und das heißt, die nächsten Bawlatschen sind absolut gesichert. Aber wo wir ein gutes Tröpferl dabei haben. O wonnevolle Fastenzeit, sag ich nur. Flüssiges bricht das Fasten nicht. Richtig, absolut. Straßenhans ist dabei! Servus, grüß dich! Straßenhans, schreib eine, wie's dir geht. Bitte schreib eine, wie's dir geht und ob du hoffentlich eh schon zu Hause bist. Franz M. Klause, deine Tätigkeiten in der Klause kannst auch zum Training zählen. Da hast du aber recht. Das stimmt, ja. Aber das sind eher so Sachen, wo ich mich dann nachher wirklich dehnen muss, weil mich überarbeitet. Leichte Verkrampfungen an gewissen Stellen. Aber diese Woche zwei Bäume gefällt mit meiner neuen Husqvarna. Zwei Bäume, wobei, muss ich ehrlichkeitshalber sagen, einen davon hat mir schon mein Nachbar umgeschnitten, weil der war mir zu gefährlich. Der war eine hinnige Birken, relativ groß, schlechter, also sagen wir mal so, wenn's blöd fällt, waren zwei Hütten von mir weg gewesen. Und ist so gehängt. Und da hab ich mir gedacht, Peter, bitte, machst du. Mein Lieber. Die andere Birk gefällt, aber dann das Zerlegen, also dann in die Spaltbahn, hab dann alles ich gemacht. Also, Gaude, ich war fertig, ich war hin, aber es hat mir nichts ausgemacht, weil das war super. Mit meiner neuen Husqvarna, mit meiner Husky. Schaut, da vorne schon eine die Achteln. Ja, so gehört sich das. Von eine die Achteln für den Alexander Hauser, Weltklasse, schaut sich das an. Ein 12er ist ein Traum, sagt der Günther Niedermeyer. Ein 12er ist ein Traum. Ein 12er Kistl. War ein Traum, da hast recht. Alexander. Ein 12er Karton. 12er Karton, war was. War was. Ja. Wir werden jetzt da ein Lied spielen, das wir eh schon ein paar Mal gespielt haben. Ja. Jetzt aber schon wieder länger nicht, aber der Ackerl hat mich drauf gebracht, er wollte in einem anderen Zusammenhang einem Freund den Link zum YouTube-Video schicken von dem Lied von Horst Gmäler, Das Großmutterkind. Tu net weinen, mein Kleiner. Und hat da geschaut, in unserer doch mittlerweile schon recht umfangreichen Listen, ja, an Wiener Liedern. Das ist net dabei. Das hat mich jetzt verwundert eigentlich. Ja. Ich hätt fest geglaubt, dass man das auch. Ich hätt auch gesagt, ja, ich hätt nicht gesagt, ich würd die Pawlatschen alle durchsuchen, obwohl zum Beispiel so wie die Chrissy bei der letzten wiederum, der man auch wieder einen Dank aussprechen muss, die hat tatsächlich eingeschrieben als Kommentar die Listen mit den Beginnzeiten. Wo, also sprich, die, wie sagt man da, die Inhaltsverzeichnis, ja, wo du gleich anklicken kannst, zu welchem Lied du kommen kannst. Und das hat ja auch die Vicky vom Mavihof eine Zeit lang gemacht und hat mir das geschickt und ich war faul, unfähig und dergel, dass ich das einschreibe, und die Chrissy hat das gemacht. Das ist eine Weltklasse-Geschichte. Also auf jeden Fall gibt's das Lied nicht und jetzt werden wir das natürlich noch. Der Straßenhans schreibt: Soweit klar und jetzt geht's auf die zweite Reha. Reha ist super, Hans. Jawohl. Spitze. Jawohl. Jawohl. Das ist leiwand. Das ist leiwand, Straßenhans, das gefreut mich. Jawohl, zweite Reha. Naja, aber liebe Pawlatschisten, ich weiß, es wird jetzt ein bissel überstrapaziert, aber das ist halt auch wieder wert, natürlich, eine Radio-Achtelwelle, ne? Ich will euch da wirklich nicht missbrauchen, aber ihr gebt's zu, ihr müsst's zugeben. Das sind lauter gute Gründe, um einen Achtelsegen sozusagen hinauszuschießen, also für den Straßenhans. Einmal noch, bitte schön. Gehen wir, gehen wir, Rote Achtel. Jawohl. Spezies, auf dass ich keinen vergessen hab. War grad an der Hausbar. Bravo, ich glitschi Disse, Pavel. Einmalig, einmalig, einmalig. So, das heißt, wir werden jetzt machen das Großmutterkind vom Horst Gmeller. Im Idealfall spielen wir's richtig, dann kennt man das auch gleich wieder als Video dann fürs Einzelvideo, also fürs Wienerlied-Video, Einzelvideo auf YouTube. Ihr wisst, was ich meine. Oder auch nicht. Wie fängt das an? In was ist noch? In F, glaub ich. In F. War noch nicht richtig. Nein, war noch nicht richtig. Nein, nein. Was hat er denn? Ist auch nicht richtig. Was jetzt Dings? Na ja, sicher, das kommt ja auf YouTube da. Das muss ich ja schneiden können, ein schönes Lied. Warte, ich kann ja keine Übung reinschneiden von dir. Geht ja nicht. Wie soll denn das sein? Das ist besser. Das klappt gut. Warte, lass mich husten vorher einmal. Bitte schön, Herr Professor. Mei Mutter is mit einem andern Mann, wie ich noch e Kindl, dem Vatter davon. Da war e kleins Weiberl schon gram betagt, die hat zu dem Kindl in der Wieg eine gesagt: Tu net weinen, mei Kleiner, du bist net allein. Solang dei Großmutter lebt, da wird's dir gut gehn. Tu net weinen, mei Kleiner, ich werd dir Mutterlieb geben und die Lieb von der Oma dazu. Mei Vatter, der war als nächstes dran, der is vom Schicksal gebrochen, dem Leben davon. Da war wieder das Weiberl, schon recht grau und betagt, und die hat zu dem Burschen dann tröstend gesagt: Tu net weinen, mei Kleiner, du bist net allein. Solang dei Großmutter lebt, da wird's dir gut gehn. Tu net weinen, mei Kleiner, ich werd dir Elternlieb geben und die Lieb von der Oma dazu. Die Johre, die man net bremsen kann, die hab ich heit am Buckel, heit bin ich e Mann. Schon lang is die Oma, das Weiberl, net mehr, aber ihr Großmutterkind, das liebt sie heute noch sehr. Und manchmal im Traum, ja, da hör ich sie sagen: net waane, mei Kleiner, du bist net allaan. Solang dei Großmutter noch lebt, da wird's dir gut gehn. Du net waane, mei Kleiner, ich werd dir dort Lieb gehn. Und die Lieb von der Oma dazu. Jawohl. Eine klasse Nummer vom Horst. Und richtig gespielt am Schluss. Jetzt hat's auch geschaut, gell? Jetzt hab ich mir gedacht, doch schon. Jetzt hat's geschaut. Aber Klaus, ich hab die ganze dritte Strophe nachgedacht. Was war das dann für ein Akkord am Schluss? Ja. Es ist, schau, die Irmi Hinkofer. Irmi Hinkofer, grüß dich Gott. Ganz klar. Ja, genau, neues Short. Nein, das ist nicht richtig. Ja, genau. Nein. Und das spielen wir gleich noch einmal, das spielen wir gleich noch einmal. Das spielen wir gleich noch einmal. So wie früher, es geht ja beim Klavierunterricht. Ne? Na, das spielen wir gleich noch einmal. So hab ich oft gehört, oft, wirklich oft gehört. Sehr oft gehört. Schau, die Achteln, ich danke schön. Wunderbar, ihr seid die Besten. Jawohl, jawohl. Du, Patrick? Na? Ja. Dankeschön. Aber bitte gerne. Dankeschön. Ich bin noch müde vom Baumfällen. Das war eh schon letzte Woche Donnerstag oder so, ne? Freitag? Donnerstag, Mittwoch sogar schon. Na, Schluckerl nehmen wir auch noch. Na, Donnerstag, Donnerstag. Donnerstag, ja. Aufpassen. Donnerstag hab ich alles zusammengeschnitten, ja. Dann, nein, Freitag, tatsächlich, ja, Mittwoch. Mittwoch haben wir gefällt. Und dann die Und Donnerstag hab ich dann fertig zusammengeschnitten, was noch so gelegen ist. Die langen. Mit meiner neuen Husqvarna, das ist ein Traum. Mit so einer Motorsäge macht echt einen Spaß. Mit meiner neuen Schnittschutzhose. Ja, ich hab schon gesehen. Ja, hab ich mir gekauft, nicht? Weil ich mir gedacht hab, na ja, das ist schon kein Spielzeug, nicht, gell? Die Maschine, unter die eine In der Tat. Arbeitsschuhe hab ich eh gehabt, ne, so die Sicherheitsschuhe. Aber einen Schnittschutz hab ich noch keine gehabt, hab ich mir keine gekauft. Hab ich mir gedacht, nein, das Ding hat ein bisschen mehr PS als die anderen. Mit der wurscht ist. Ja, grundsätzlich ist es vollkommen wurscht, aber na ja, es ist insofern nicht wurscht, weil's da natürlich schneller und kräftiger halt was passiert, ne? Also wenn's zurückschlägt, schlägt die anders zurück wie meine elektrische Hausnummer, nicht? Ich mein, aber ums Zurückschlagen geht die Schnittschutzhose nicht, sondern geht Na ja, eh nicht, das war nicht reinrutscht, ne? Das ist, da ist die andere auch durch eine Jeans oder so eine Staubhosen. Das ist richtig, ja. Die kleine auch durch. Ja, ist elektrische genauso, aber trotzdem, es ist halt, aber der Schaden ist vielleicht geringer, nicht? Wenn eine Vollgas fährt wie die und eine andere nicht. Ja. Na ja, sicher, nicht? Das muss ja ein Unterschied sein, nicht? Ansonsten war ja das nicht notwendig, aber es ist so oder so, wäre es gut. Aber das ist ungefähr so vergleichbar, wie wenn ich mit einem Motorradl fahre, sagen wir mal, auf der Landstraße, also eine Tour mit einer stärkeren oder mit dem Moped in der Stadt oder mit dem Radl in der Stadt, weil man sagt, wenn man das wurscht, theoretisch, wenn man das jetzt so sieht, müsste der Radlfahrer auch ein volles Schutzgewand anhaben, zumindest wenn er ein etwas sportlicherer Fahrer ist. Ich wollte mal sagen, wenn du mit Großglockner runterfährst. Ja, von die rede ich ja noch gar nicht, oder die Höhenstraßen runterziehst. Ja. Man, bei Großglockner, die kriegen ja fast einen Hunderter drauf. Ja. Ja. Wenn du da gibt, ich mein, was da liegt, bist hin, nicht? Was da liegt, das fällt dir die Haut, ne? Bis auf die Knochen. Ja, eben, das meine ich aber nicht. Aber wenn du sagst, einen 30er schaffst mit einem Radl, wenn du relativ sportlich bist, 30er, ja, schaffst. Kein Problem, ja, genau. Und wenn du mit einem 30er fliegst, ungeschützt auf dem Asphalt, dann, das ist ein schöner Schädel. Das ist dann schon wurscht. Also das ist, drum sag ich, das ist immer so eine Sache. Ja, klar. Aber ja. Ja. Klaus, hast du noch einen Armtremor von der Husqvarna? Ein Armtremor, was ist das? Ah, so viel schneidet er ja nicht, das bissel. Das bissel. Nein, außerdem hat ja die, was der Dämpfer und alles, ne? Dass man eben kein Karpaltunnelsyndrom entwickelt im Laufe der Jahre dann. Ja, im Laufe der Jahre, jetzt hab ich mal zwei Bäume umgeschnitten. Also das wäre selbst ohne Dämpfung. Das ist die typische Forstarbeiterkrankheit dann. Ja, ja, ja. Wenn du jahrelang täglich das Gerät in der Hand hast, ne? Ja, stimmt, aber der Ackerl, letzte Woche Donnerstag klingt noch so lang her, sind aber nur ganze 4 Tage. Danke, Ackerl. Na ja, 4 Tage, da ist man total erholt wieder, oder nicht? Ja, ja. Oder war das Bubenwochenende ein bisschen anstrengend vielleicht? Du, war nicht so arg. Also die Alwort-Gmeind schon, vor allem allein essenstechnisch war's, ja, gfressen war's etwas mächtig. Ja, ja. Gfressen haben die Alten. Drunken is tatsächlich net so viel, weil sie sind draufgegangen, im Prinzip a Flaschen Schnaps, a Paletten Dosenbier und so 10 kleine Flascheln. Na ja, aber in zwei Tag. Gar kein Wein? Nein. Oh. Nein, wir wollten es nicht so arg angehen. Oh. Schon der Landesstrom ist dabei, heute leider nichts mit Verspätung. Ja, aber ja, aber Hauptsache du bist da. Servus. Servus, grüß dich. Trinkliedche, diese Bubbles. Der Wein ist gut, heißt ein Wienerlied, ja? Ja, ja, der Wein ist gut. Ich brauch keinen neuen. Hat das Strophen auch, oder hat das immer nur das Gleiche? Ja, es hat Strophen auch. Wirklich wahr? Ja. Weil das weiß ich nicht, ich kenn immer nur das und das aber gleich aus, ne? Das reicht. Facciamoto, jawohl, später, aber doch, aber doch. Genau, die Radlfahrer sollen im Moped steigen, wenn sie die Verkehrsregeln lernen, ja. Es ist ja, du, nein, müssen sie nicht. Die Radfahrer müssen nicht im Moped steigen, die müssen einfach nur die Verkehrsregeln lernen. Ja, die Verkehrsregeln, ja, genau. Ja, ja, der Wein ist gut, ich brauch keinen neuen Hut. Ich setz meinen alten auf, bevor er Wasser sauft. Und wie geht's weiter? Wo ein grünes Kranzl hängt, mer Wiener Lieder singt, hör ich der Musik zu bis in der Früh. Kinder, füllt's die Glaserl auf, wer weiß, was morgen ist. Trinkt mer ex, was liegt schon drauf? Ein Röscherl, das ist gewiss. Ein schmackes Busserl von meim Schatz, was braucht das ein Mensch noch mehr? Was kümmert uns, was morgen ist? Bringt's noch ein Liter her. Was kümmert uns, was morgen ist? Bringt's noch 12 Liter her. O Bruder, Frau Bruder, der Wein ist ein Luder, der hat eine Kraft unerhört. Der kann schon schön schmecken, kann lieb sein und streicheln, dann haut er dich boshaft drum derb. Es gibt für den Affen kein Waffen, nur schlafen, sonst kannst mit ihm gar net tendieren. Marsch eine ins Tricherl, nur so kannst das Viecherl gemütlich die Freiheit dressieren. Schön ist so ein Ringelgschnüll, das ist halt zum kost net viel. Damit auch der kleine Mann sich eine Freude leisten kann. Immer wieder vorneweg und traut sich da am selben Fleck. Man kann sagen, was man will, aber schön ist so ein Ringelspiel. Ja, weiter da am Bacher Pfarrer steigt aus, da bleibt doch kein Weib besser zu Haus. Da kommen's pünktlich zur Zehnermess, auf einmal, da wissen's vom Pfarrer die Adress. Wir Frauen, die wundern sich sehr. Ja, sagt, wo kommt diese Frömmigkeit her? Da plaudert der Siemendl aus. Ja, der Dornbacher Pfarrer steigt aus. Jawohl. Gerade richtig aufgehört. Ich erhebe meinen Finger. 11,99 €. Günther Niedermayr, ein Prosterl mit Achtel. Günther, ich danke dir ganz herzlich. Herzlichen Dank, für dich einen Klang fürs Mikrofon. Na, jetzt kemmer's nochmal machen. Jetzt kemmer's nochmal machen. Jetzt ist's passiert. Also so ein Pfusch, so ein Pfusch, wie tut's an. Also bitte. Pardon, wer Kopfhörer auf hat, bitte. Wir machen's noch einmal, bitte. Ja. Was müssen wir eigentlich nennen? Der Mikroklang. Der Mikrowein-Klang. Aber Günther, danke herzlichst. Danke. Jetzt ist passiert, von dem ich mich seit Jahren fürchte. Wirklich wohl. Wirklich wohl. Das ist schön. Was haben wir da? Andrea Waldherr, Floquet. Servus, grüß dich. Hallo ihr Lieben, endlich mal wieder live dabei. Sitze beruflich gerade in Bayern und freue mich über mein importiertes Achterl Gelber Muskateller aus der Wachau und die Unterhaltung durch euch. Andrea, Weltklasse. Das letzte Mal haben wir uns gesehen im Dornröschenkeller, ja. Ist auch schon eine Zeitl her wieder, ja. Wirklich wohl. Schau, aber super. Das gefällt mir voll. Sehr leiwand. Sehr, also ich hoff, du genießt weiter. Gertrude Woditschka. Hand Pink? Ach so, das ist die Beschreibung von einem Ding, was ich nicht sehe. Alles klar. Das ist sehr gut. Sehr gut. Hand Pink Waving, Hand Pink Waving, Hand Pink Waving. Gertrude, ich danke dir ganz herzlich. Gertrude, danke schön. Bei mir ist es da nämlich, bei diesem Programm werden die nicht angezeigt. Also die Emojis schon, aber diese GIFs nicht scheinbar. Und das wird immer noch beschrieben, was ich sehr lustig finde. Amüsant, ja. Was haben wir denn schon noch nicht länger nicht gespielt? Jetzt ist schon wieder was passiert. Ja. Jetzt ist passiert. Absolut großen Dank an euch, Andrea. Weltklasse, Weltklasse. Hast du einen Wunsch, Andrea? Vielleicht können wir's sogar. Ja, was war's denn die Welt, haben wir auch schon lange nicht gespielt, oder? Ja, machen wir das, ja. Was war's denn die Welt? Jetzt fällt mir gerade ein. Ja. F-Dur, gell? Der Wein ist Oder? F-Dur. Das haben wir noch nie gespielt eigentlich, außer Nein, das haben wir noch nie gespielt, ja. Aber ich weiß, aber weil da haben wir so viele so Sachen, wo eigentlich, die kennen wir eigentlich eh. Ja, eh. Aber ich hab mir gedacht, naja, wenn du das Lied anspielst, wirst du schon irgendwie Ahnung, wirst du schon eine Idee haben. Dann haben wir doch, das geht schon. Hast du gedacht, ja, warum spiel ich das eigentlich? Das kann ich ja gar nicht. Haben wir noch nie gespielt. Ja. Passt schon. Ist ja wurscht, ja, das ist ja wie der Blues, nicht? Man kennt's, aber bis man's kann halt, nicht? Du, in F-Dur? In F-Dur, ja. Fällt euch das auf? Dem Kenner muss es aufgefallen sein, dass ich's erkannt hab. Viele Lieder von Wien und von Wein singen Menschen, ob groß oder klein, ob in London, Paris und Hawaii. Jeder denkt sich im Stillen dabei, dass der Werder im Weinfassl schwimmt und den ganzen Tag Geigen nur stimmt und dass er oft Nacht in seim Bett nur schlaft bei einem schramme Quartett. Ja, das hat wer erzählt, ich hab leise nur gelacht und hab ihn drauf aufmerksam gemacht. Ja, was war's denn die Welt, was a Werner Herz füllt, wann die Geigen ganz leise ein Straußwalzer spielt, wann ein uralter Werner vom Alserbach singt und die Stimm von dem Vaterl ganz zittrig erklingt. Ja, was war's denn die Welt von einem Weinderl in Wien, denn das Weinderl, da steht in keinem Bettdeckerl drin. Das Geheimnis verraten wir nicht, weil das doch nur ein Werner versteht. Zweite. Freilich. Kommt ein Ausländer einmal nach Wien, fährt er erstens zum Heurigen hin, ins Museum am Vormittag drauf und Und dann grölt er am Stephansturm nauf. Und am Nachmittag zum 5 Uhr 10, ja, da trinkt er en Wiener Kaffee. Und am Abend, da speist er voll Glick a Gulasch bei Wiener Musik. Ja, des hab ich erzählt, ich hab leise nur gelacht und hab ihn drauf aufmerksam gemacht. Ja, was weiß denn die Welt, was a Wiener Herz fühlt, wann die Geigen ganz leise en Straßenwalzer spielt, wann ein uralter Wiener vom Alserbach singt und die Stimm von dem Vaterl ganz zittrig erklingt. Ja, was weiß denn die Welt von em Weindl in Wien, denn das Weindl, da steht in keim Bettdecker drin. Das Geheimnis verraten wir net, weil das doch nur a Wiener versteht. Ja, schöne Nummer. Schöne Nummer. Schön. Haben wir schon länger nicht gespielt, ja? Ja, ja. In der Tat. Ja. Ah, da muss ich mir den Parodietext jetzt endlich einmal anschauen. Ja, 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 ja. Ja, was weiß denn die Welt, was a Wiener Herz fühlt, wann er sich seinen Hunger mit einem Bowidelbrot stillt. Verstehe, ja. Wann er so lange zehnt noch ein Schunken baddelt oder gar noch ein Schnitzel mit einem Hafersalat. Ich mein, es kennt halt keiner mehr, aber ein bissel und die Leute werden's wieder kennen, nicht? Also nachempfinden können und so weitergeht, nicht? Das stimmt. Schau, Gertrude Wotitschka. Ja, ja, hallo euch, ich bin alt Ottakring und kenn dich super. Gertrude, Weltklasse! Schau, zwei 27er zum Üben, der Christoph Acker. Zwei 27er zum Üben, das weiß ich ja, was das für ein Lied ist. Was? Musikraum Weltklasse, das gibt Kraft für die ganze Woche. Das ist leiwand. Das gefreut mich, das gefreut mich. Schau, Rudi Korbes. Ich spiel schon wieder am Frischgestimmten mit. Ist wieder super, danke. Passt, gefällt mir. Frischgestimmte Harmonika. Der Patrick macht, ne? Ja, nein, hat der Ernstl gestimmt. Der Ernstl gestimmt. Ich hab dazwischen alte Akkordeonmechanik zerlegt und wieder zusammengebaut und aufgearbeitet. Das haben wir so aufgeteilt, die Arbeit diesmal. Das sind die Feinfühligen, ne? Ich hab Baum umgeschnitten, ne? Und du da herum halt mit Ja, ja, das ist sehr heikel gewesen, sehr heikel. Das ist Ja, beinahe was passiert, aber es ist nichts passiert. Nee, ist nichts passiert. Das ist das Wichtigste. Nichts, was ich nicht wieder repariert hab. Weil, wenn man nämlich jedes Mal, es war beinahe was passiert, wenn man jedes Mal auf das eingeht, da kommt man, nein, da kommt man nicht weiter. Es ist eh was passiert, ne? Was hast du denn aufgeführt leicht? Aber, na ja, das Na, was? Nein, nicht. Abgebrochen ist. Nein, hingemacht hast du was, ne? Na ja. Alles so ein, nein, wurscht, ich rede nicht über andere Fabrikate alter Natur. Na ja. Meine Bahn habt's auch schon Zeit. Wie man da so dünn arbeiten kann. Also, es ist ja. Ich war noch nie dünn gearbeitet, ich war immer übergewichtig. Nimm her die Harmonika, tu dich da nicht echauffieren. Ich hab das alles wieder neu ergänzt. Das ist wichtig. Das ist wichtig. Quasi der Quetschendoktor hat schon gemacht. Sicher, nicht? Natürlich. Da ist ein Bussi aufs Bauch gepflastert drüber und geht schon. Sozusagen, genau, ein bisschen gestreichelt und, ja, und schon wieder gehabt. Gut, und der Rest war halt Handwerk, ne? Der Rest war 5 Kilo Epoxykleber. Ja, jawohl. Ja, na gut, dann machen wir jetzt zwei 27er, nicht? Oder war's drei 27er, wie heißt das jetzt? Das ist zwei 27er. Muss man schauen. Zwei 27er. Ich muss mal schauen. Ich glaub, da zwei 27er. Das ist zwei 27er. Es ist immer was passiert, falscher Motor. Ja, wirklich, bei uns passiert halt viel. Schoss von der Mama, ja, wenn wir Ferkel vielleicht. Meine Bahner werden wir dann auch noch machen, ja. Haben wir schon mal gespielt. Oh ja, haben wir die letzten Male schon gespielt. Die Bahner? Nein, das Meidlinger Ale haben wir gespielt. Meidlinger Ale haben wir gespielt. Die Bahner haben wir gar nicht gespielt, ja. Also fangen wir an mit 2,27, gell? Ja. Hab a bisserl a Geduld mit mir und sei net bes auf mich. Jeder hat so seine Fehler, ich bestimmt, vielleicht auch du. Hab a bisserl a Geduld mit mir und sei net bes auf mich. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Wer hat mit zarter Hand mir manches abgewöhnt? Du. Hat er manches harte Wort mit Zärtlichkeit versöhnt? Du. Wer hat mir jemals wer gegeben wie reden, lieber du? Wer hat mehr Recht auf mein Leben, wann net du? Du, du. Hab a bisserl a Geduld mit mir und sei net bes auf mich. Irgendwann werd ich mich ändern. Und der Grund dafür bist du. Wer hat mit zarter Hand mir manches abgewöhnt? Du. Hat manches harte Wort mit Zärtlichkeit versöhnt? Du. Wer hat mir jemals wer gegeben wie reden, nur du? Wer hat mehr Recht auf mein Leben, wann net du? Tausendmal du. Hab a bisserl a Geduld mit mir und sei net bes auf mich. Jeder hat so seine Fehler, ich bestimmt, vielleicht auch du. Hab a bisserl a Geduld mit mir und sei net bes auf mich. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Jawohl. Wird schon werden, es wird schon werden. Na, was nicht. Nix ist schon. Muckelein sei Liedl, sagt die Glitschi Dissi Bubbles, ja. Einmalig. Ja. Ja, schau, die Achteln. Ui, die Achteln fallen da richtig ein. Ja, ja, ja. Sehr schön, sehr schön. Richtig, richtig. Irmi, einmalig, Werner Wichtig. Bernd Raum, aber Hätte, Uli Slonek. Jawohl. Günther Niedermayer. Ist der Fritzl Starkus eh noch munter, ja? Da ist er eh, sicher schon die Achteln, Jesus, na. Hab ich übersehen, schon Marion Gegenstein. Wurde er übersehen? Der Markus Landtalstromer, jawohl. Aber den kann man eigentlich gar nicht übersehen. Nein, eh nicht. Na ja, ich hab da. Ah, nein, so. Ich hab nur so einen kleinen Ausschnitt. Erscheinung, nicht? Uli Slonek, Hätte, Christoph Ackerl. Fritzl Starkus, ja eh, nein, eh, den übersieht man. Nur, ich hab halt da nur so einen kleinen Ausschnitt. Schau, Black Pearl, 114. Black Pearl 114, na Moment. Moment, das muss unsere Kernöl-Amazone sein. Hab ich recht? Da heißt's Motorradl Black Pearl. Hundertprozentig. Heidi Stoppacher. Heidi, bist das du? Das stimmt. Heidi, das bist sicher du. Das ist sicher die Heidi. Ich glaub auch. Ich kann's Bildl net so gut erkennen, aber ja, wobei. Ah, warte mal. Nein, es ist aber eine andere Maschine. Nein, das ist ein anderes Maschinerl, ja. Ist vielleicht doch net. Black Pearl 114. Wenn du net die Heidi bist, sei uns net bös. Du bist nicht die Heidi, bist ein Black Pearl. Das ist was Amerikanisches. Ja, das ist so, sicher auch net. Aber das ist mehr so ein Chopper Cruiser mäßig. Ja. War wirklich fehlerfrei, Christoph Acker? Nein, nein, leider net. Nein, nein, nein. War gar net fehlerfrei, aber macht nix. Wir werden immer besser. Aber schön, dass es so rüberkommt. Das gefällt mir. Nein, weil der Punkt ist ja der, wir sind ja, oder hast du es eh als Schmäh noch gemeint? Das kann eh sein. Der ehemalige Alfie! Ja, ja. Servus. Aber siehst du, was wir für eine Kombinationsgabe haben? Kombinationsgabe haben wir, Black Pearl heißt Motorrad von der Heidi. Ja. Sofort erkannt, das ist aber net das Motorrad von der Heidi. Obwohl, so klar, der Alfie gesagt, ja, Weltklasse. Servus, Black Pearl. Heritage 114 ist es. Jawohl. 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 Jawohl, jawohl. Einmalig, einmalig. Freundl, es fehlen Chrissy, Ugly, All My Stuff, Harry, Snoop Dogg, da, ja, es fehlt ein paar, gell? Es fehlt ein paar, es ist eine Frechheit, ja, ja. Frechheit. Na, einmal noch, wenn die Namen fern bleiben. Also wenn der, nein, dann aber, nein, die wird blockiert. Nein, aber die werden schauen. Das ist Die werden schön schauen. Die werden schön schauen. Ja, da eh. Ja, nichts mehr drin, überhaupt nichts mehr. Überhaupt nichts mehr. Krieg überhaupt nichts mehr zum Trinken. Nein, kein Wasser, gar nichts. So, dann muss ich ein Wasser einschenken, muss ich Wasser. Ja, brauche ich schon ein Wasser, bitte, ja. Ich hab schon zwei. Du hast schon zwei Wasser getrunken, bist du Depp. Ja, ja. Schau, das ist ja halbe die Flasche schon. Da geht was drauf heute. Alle Achteln. Archimede 1971. Moin. Archimede Leibert. Archimede 1971. Mit dem, was ist das? Ein Hardrock-Café-Büdel. Einmalig. Christopher Teufel da. Was ist denn heute? Ist irgendwas, dass die fehlen alle? Was ist denn da? Oder gibt's Urlaub in Deutschland? Nordische schiebe ich eben noch auf die Nacht. Ja, geh auf die Nacht. Ist das auf die Nacht? Ah, da war schon, die Springerei und so, war auf die Nacht auch. Aber so spät nimmer mehr. Motorradfahren will auch keiner mehr heute. Will auch keiner mehr sein am Bock, ne? Und untere werden es ja auch nicht sein, alle. Das gibt's ja nicht. Jetzt schon Montag? Nein. Haben sie es vergessen, dass Montag ist? Ja, was macht der da? Hoffentlich ist einer nicht was, ne? Ja, das ist ja. Hoffentlich ist einer nicht was, ja. Dass einer nix ist, ne? Das ist. So schnell. Ja, was haben wir? Die Bahner, ne? Die Bahner wurden umligiert. Auf jeden Fall zum Ried Ackerl, das ist noch nicht fehlerfrei. Aber für das, dass wir natürlich das noch nie geübt haben, ja, sondern immer noch gesagt, du, schau dir das an. Wir haben es gar nicht angeschaut. Dann haben wir's, ich hab's einmal runtergespielt getroffen und die Bladel und das war's. Ja, eigentlich. Ah, darum, weil sonst waren wir schon fehlerfrei. Sonst waren wir schon fehlerfrei. Aber so natürlich. Na ja, na ja, na ja. Na ja. Wie geht denn das, die Bahn? Ist in In G, aber fängt in C an. Genau, ja. Dann, hast du geschrieben? Ich weiß nicht, und ich schau nicht, ob du das kannst. Geht schon, ja. Wann ich zu meim Doktor geh, tun mir alle Knochen weh. Der sagt mit seim Doktorgrad, das is Altersadäquat. Und solang ich noch was gspür, leb ich noch gleichgültiger wie deprimiert durch die Medizin, hab ich heit noch an Termin. Himmel fix, ich gspür die Bahnen, dass ich glaub, ich muss schon mahnen, allweil tut mir alles weh, wann ich zu meim Wirten geh. Mit die altgedeenten Knochen komm ich langsam angekrochen und ich schaff mit letzter Kraft noch den Weg zur Gastwirtschaft. Dort jedoch, es ist ein Wunder, ist auf einmal wieder munter. Irgendwie geht der Text weiter, ich weiß nicht wie. Zwei, drei Vierteln, oder mehr, stellen mei Gesundheit wieder her. Und is dann das Wirtshaus aus, dann geh ich puckelgesund nach Haus. Zwischenspiel. Das war das Einzigste, an was ich mich erinnern kann. Meine Frau macht Frühjahrsputz und sie pfacht, sei zu was nutz. Macht ein Arbeitsdefizit wett und hilft beim Putzen mit. Nimm den Besen und kehr auf und die Fenster runter rauf. Schmeiß den Mist weg, doch ich schau sterbenskrank mei Gattin an. Himmel fix, ich spür die Paner, dass ich glaub, ich muss schon weinen. Allweil tut mir alles weh, wann ich zu meiner Wirtin geh. Mit die alt gedehnten Knochen komm ich langsam angekrochen und ich schaff mit letzter Kraft noch den Weg zur Gastwirtschaft. Dort jedoch, es ist ein Wunder, geht auf einmal alles unter, was mich grad noch gestirntelt hat, und ich fühl mich gleich kommod. Drei, vier Glaserl oder mehr stellen mei Gesundheit wieder her. Und ist dann das Wirtshaus aus, da geh ich puckelgesund nach Haus. Na ja, leichte Unstimmigkeiten in der Harmonieführung, aber sonst nicht so schlecht. Wir haben schon schlimmere Sachen nachgeliefert, sagen wir's so. So, was haben wir da? Harry in the house, Harry, der Harry, schau ich schnell, der Fonte. Später Abend ist der Fetter, na, Fescher, der Harry, unbedingt. Na, Moment, da haben wir, glaub ich, Vorteile. Haben wir so Vorteile, die Nummer 3. Eine Riesenfreud, so eine Freud hab ich. Jawohl, jawohl, Harry Schneider-Fonte. Wenn mich der Herrgott fragt, ja, das machen wir jetzt wirklich, weil das haben wir jetzt, glaub ich, die letzten Male. Haben wir beim letzten Mal gespielt? Hat sich das immer. Das haben wir gespielt beim letzten Mal. Haben wir's noch gespielt? Wirklich? Ja, na klar. Oder haben wir's noch ins, Das haben wir gespielt. in ein Potpourri reingehauen? Nein, glaub ich nicht. Wir haben's nicht gespielt. Oh ja, wir haben ein Potpourri, wir haben angefangen damit und dann haben wir ein Potpourri draus gemacht, aber wir haben's gespielt, ja. Sind wir bei der Hangover nach der Fasnacht. Ach so, das kann auch sein. Glaubt? Nein. Ein Schluckerl nehmen wir. Ja, Susanne sind Kitze auf Bärer Freiherr, jawohl. Der mit der Badewanne sitzt, also immer sitzt er nicht, das ist der Josef Tattl. Genau. Josef Tattl. Jawohl. Wenn man vom Teufel spricht, die Tanja Schlegel, einmalig, zum Harry Schneider-Fonte. Den anderen beim Wein zu trinken, beim Trinken zuschauen ist hart, ja, das stimmt. Wildcat ist auch da, na bitte. Jawohl. Ich sehe die Itchy-Kommentare nie und jetzt nicht mehr den Harry. Ja, musst jetzt schauen, Ackerl. Musst die Augen aufmachen. Ja. Hat den Harry wohl nur übersehen, kann ja mal passieren, genau. So, die Oma vom Hirsch war ja der Wahnsinn, Black Pearl. Naja, aber naja, das machen wir wieder in einer Solo-Pawlatschen, wenn's ist. Aber Hat halt mit einem Wienerlied nichts zu tun eigentlich. Ja, zumindest nichts. Wir haben halt diese Grenze, wir haben halt gesagt, keine Austropops. Keine Austropops, sorry. Ich meine, ich weiß schon, man kann schon mal eine Ausnahme machen, aber 160 Sendungen, da kann keiner erwarten, dass er die Texte schon kann. Ja, glaub ich auch. Danke, Harry Schneider-Fonte. Weil man wirklich, das ist ja noch, das ist gerade einmal 2 Jahre, nicht einmal. Oder wie viel ist denn das? Nein. 4 Jahre, 3 Jahre? Das gibt's ja nicht. Ein Jahr, 365 Tage. Ach so, nein, Wochen. Wochen, ja. 50 Wochen. 52 Wochen, ja, sind 4 Jahre von die. 5 und 4, dann hebt einfach 4 Jahre. Und so sind's ja nicht so viel, nicht? Weil man ja ein paar Mal doppelt. Ja, ja, na ja, eh. Wir haben begonnen zum 25-Jährigen. Genau, 2019, 2019. Und nächstes Jahr haben wir das 30-Jährige, nicht? Ja, ja. Wobei die Pawlatschen im YouTube haben wir 2020 tatsächlich begonnen. Ja, im Jänner 2020. Ja. Ich hab jetzt auch umgeschaltet. Falscher Motor. Was kann man umschalten? Was kann man umschalten? Ja, das tät mich jetzt auch interessieren. Der Niedermeyer hat auch Freude mit dem Fritzl. Und ich hab sich auf der Blockierliste. Wieso? Was redet ihr da von Umschalten und so weiter? Was kann man umschalten? Hast du eh auf alle Nachrichten umgeschaltet? Kann man da umschalten? Automatisch auf alle Nachrichten? Spannend, was man da dazulernt bei euch. Aha. Bin mal angekommen, finde aber am Handy nicht, wie ich das ändern könnte. Ne. Skandal von Favoriten. Sterndal von Favoriten, Skandal von. Ja, Sterndal von Favoriten. Das kann ich leider nicht. Kann ich leider nicht. Wir sind ja da, hab ne Hummel wieder beleben wollen, leider tot. Okay, Welt gut. Die Welt geht noch. Na gut, dann pass auf, was. Da war wieder Herrgott noch. Achso, ja, haben wir gesagt. Ja, ja. Ein Top-Chat, Live-Chat. Ja. Ja. Wie findet ihr André Heller? Ich bin schon ein Fan von André Heller. Aber halt jetzt, ich mein, gut, Wienerlied-Interpretation war nicht sehr Wien, also nicht sehr in Wienerlied-Tradition, aber hat natürlich auch viel beigetragen eigentlich dabei. Aber ich mag seine Lieder überhaupt sehr, sehr gern, also abseits von Wienerlied. Haben die umgeschaltet und Originalton auf Simultanton. Das ist aber Ui, das ist gefährlich dann, ja. Wir rennet noch der Schrein, Böll, Böll, Kernöl. Drum lass mer's lieber bleiben, Böll, Böll, Kernöl. Öl. Wir sagen net Holz, wir sagen Holz. Ich weiß nicht, wie die heißen, irgendwelche Buben. Also, eh schon ältere, aber auch so irgendwie. Also, eh schon ältere, ja, ja. Da ist sicher einer gesessen, weißt du, und hat sich überlegt, pass auf, was war denn leiwand, was war denn poetisch sinnvoll? Und hat mir erinnert noch der Schrein und ist einmal eingefallen, Böll, Böll, Kernöl. Und ich find's aber super. Okay. Weil ein anderer, dem das einfällt, der sagt, das schreib ich nie auf. Weil, aber das ist auch Blödsinn. Das ist wahr, ja. Chatfilter, was da ist, gibt Top-Nachrichten oder alle Nachrichten. So was gibt's, das hab ich gar nicht gewusst, Daniela Schlögl. Weißt du das? Nein, das weiß ich auch nicht. Oben in der Titelzeile des Live-Chats hat eine Schere, nebendran ein Dreieck aus drei parallelen Linien. Alter, ist das eine Schulaufgabe, hätte? Dort kann man einschalten, ob alle Kommentare oder nur Top-Kommentare. Nein, also da kannst du nichts einstellen. Vielleicht aber nur bei Android, weißt, weil du hast wieder Apple, vielleicht beim iPhone anders. Ah, oh ja. Schon. Na schau, gefunden. Hast schon Top, und jetzt musst du auf alle, ne? Du hast auch nur Top-Nachrichten angeklickt. Na, drum muss ich da immer aussagen, was da steht. Ja, wo ich Grüße aus Hannover, Archimedi 1971, Hannover, Weltklasse. Es hat sich aber nichts geändert bei mir, deswegen sind das nicht mehr geworden. Also es Ja gut, weil wir in Furth haben, ist auch noch nicht so viel. Na gut. Mei Adl hat mir oft und oft a alte Gschicht erzählt. So hat er gsagt, der Herrgott kummt mitunter auf die Welt. Und wem er da begegnen tut, den redt er freundlich an. Und mancher fromme Wunsch, der geht auch in Erfüllung dann. Ja, das wär doch wirklich gar nicht schlecht. Ich wisst schon, was ich sagen möcht. Wann mich der Herrgott fraget, ob mir denn gar nix fehlt, da mach er dir e Buckerl, das Schönste auf der Welt. Ich sag, lieber Herrgott, wann's grad gut aufgelegt bist, dann bring die alte Zeit zurück. Die Zeit, die Zeit voll Glück. Und in der Schul, da haben wir gelernt ein Lied voll alte Gewalt. Der liebe Gott, so heißt es drin, geht einsam durch den Wald. Und wem er da begegnen tut, den redt er freundlich an. Und mancher fromme Wunsch, der geht auch in Erfüllung dann. Ja, des wär doch wirklich gar net schlecht. Weil ich wisst schon, was ich sagen möcht. Wann mich der Herrgott fraget, ob mir denn gar nix fehlt, da machet ich a Buckerl, das Schönste auf der Welt. Ich sag an, lieber Herrgott, wann's grad gut aufgelegt bist, dann bring die alte Zeit zurück. Die Zeit, die Zeit voll Glück. Jawohl. Ja, schöne Nummer, absolut. Ich glaub, wir haben das immer vergessen. Wir haben das immer vergessen. Du musst den Finger heben. Finger heben, ja, 15 Euro, bist deppert. Vom Schmattes habt ihr euch verdient. Der Ackerl, wir sehen uns eh am Dunnerstag. Da hast du am Dunnerstag auch was ein. Na, was glaubst du, was da am Donnerstag kommt? Wir sind so garstig, ich find das herrlich. Psst. Für den Ackerl. Für den Ackerl, ich dank dir schön. Wir haben gesagt, wir brauchen einen Titel für diese Aktion, für diesen Klang der Gläser im Mikrofon. Und die Bawlatschisten sind herzlich aufgerufen, einen wunderbaren Namen für diese Aktion. Ja, genau. Für diesen Klang. Wie wollen wir diesen Klang nennen? Diese Fanfare quasi, diese Weinglas-Fanfare. Klirr. Ach, na. Schäberer. Fanfarenschäberer. Schau, der Spaziergang ist wieder da. Einmalig. Jawohl. Spaziergang, wie schaut's aus? Hast die Frau Gemahlin abgeholt? Ich mein, geht uns eh alle nix an, aber ich wollt's nur gefragt haben. Hab mich schon immer gefragt, was das ist. Schlüssel, zwei Schlüssel, zwei Löffel, zwei Lupen. Am Ende ist es eine Schere. Ach so, da redet die Mecke mit der Hetti. Und da, das ist wieder Insta. Ah, da geht es jetzt um die Top-Chat und diese Sachen einzustellen. Glaubst? Vermute ich, dass es darum geht, ja. Na, ich weiß nicht. Ja. Das größte Glück vom Fiebrich, haben wir schon lange nicht gehabt. Ja, was ist dazu, ne? Wie schön. Also in D-Dur ist das? Wirklich wahr? So, aha. Das ist schön. Seit 20 Jahren. Nein, so lange spielen wir das ja gar nicht. Seit 19 vielleicht. Schon mal 30 Jahre. Na, noch einmal bitte. In D-Dur, dann weiß ich's eh. Jawohl. Immer verspielt. Immer verspielt. Ich war im Bass war ich in A, wo ich vermeintlich ja auch hätte sein sollen. Allerdings die Finger, schwieriges Arbeiten mit die Finger auf der Diskant griffen dann doch ein D7. Ich hab's gesehen, bevor ich es noch hörte. Immer sah ich die Katastrophe kommen. Und immer beim Anspielen vom A hab ich mir schon gedacht, das greift sich falsch an. Dann hab ich's auch gehört, das war falsch. Ui, Patrick, hebe Finger! Ich hebe, ich hebe, ich hebe. Wildcat. Vom Wild, Sanni und Mutzi sind am TV, 16er Buam am Schauen. Weltklasse, danke schön, Wildcat. Und natürlich für Sanni und Mutzi kein Zwitscherer, sondern ein Glasklang-Fanfare. Ui, Prost. Dank der Wildcat. So, Patrick, kannst du sie? Ja? Nein, keine Abholungsspaziergang. Alles klar. Dennoch beste Grüße, bitte. Ganz liebe Grüße, ja. Die Weinglasfanfare. Wir geben in Auftrag ein Stück, die Weinglasfanfare. Du bist gut, Maggie. Ich bin schon drei Lieder im Hintertreffen, aber hast schon recht. Aber irgendeiner von euch muss mitschreiben, dass ich's nicht vergiss dann. Die Weinglasfanfare. Jimmy schaut auch zu. Bravo, Hetti. Ist die Kotz bei dir, gell? Ich komponiere jetzt die Poesie der Stille. Ist grundsätzlich ein leiwandes Stück, aber ich weiß nicht, ob man, ja. Jetzt will er deppert sein. Jetzt ist soweit. Jetzt muss ich ihn entsorgen. So, such ich einen neuen Quetschenspüler, meiner dreht grad durch. Obwohl, ich mein, es ist relativ schwer, nicht fehlerfrei zu spülen, muss ich sagen, ne? Ja. Ja, also das hat schon was. Gleichwohl ist es natürlich zum Beispiel jetzt als Aufnahme, wo du das dann beim Joggen zum Beispiel dir anhören willst. Ja, das hat keinen Sinn, ne? So Unsinn, nicht? Nicht weißes, ja, White Noise sozusagen, ne? Stimmt, ja, ja. Putin, Putin, ah, schön war da. Ich würde ja gerne wieder was machen, so was die Sterzinger machen und so. Sehr interessant, mit Lothar Lesser hab ich da was gesehen. Nein, nein, ja, schau dir das weiter an. Schon, das würde mich sehr reizen. Such dir wen, mach's mit dem, mach das. Der Versuch beim Schrammelklangfest, bei der Nachtwanderung, das war schon, hat mir wirklich Spaß gemacht. Ja, eh, aber es ist halt, ich will das keinem antun. Schön, ja. Na, schön ist's nicht. Es macht Spaß. Zunehmend, also, es ist durchaus eine Richtung, die man sich überlegen kann. Na, na, du kannst dir gerne überlegen. Na, du kannst es gerne überlegen, aber na, besser schon ist. Ich bin das Täubchen. Gru, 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 sprach Dornröschen rosenrot zum abgekarteten Spiegel des Empordringenden, im endoplasmatischen Retikulum seiner Seifenblase herausschauend, nein, blickend, blickend, blickend. Gru, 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 gru. Lass mal, warte mal, wie viele Zuschauer haben wir jetzt noch? Immer viel. Ist ja schon alles mehr geworden, 54 erst. Ja, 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 na klar. Ja, so. Die sind, ja, wir müssen nicht mehr sowas machen. Na, spielen wir jetzt, spielen wir was Schönes, ja? Ja. Die Maggie sagt ja genau, man sieht wirklich die Katastrophe, ehe man sie hört. Das ist so arg. Ja, stimmt wirklich. Das ist oft so. Manchmal sieht man es wirklich kommen, ja. Oder spürt, ja, weil ich weiß ja genau, vom Griff her, das ist nicht. Aber mir fällt auf die Schnelle keine Lösung ein. Und dann natürlich spürst und das war's. Ne? Das ist natürlich Ding. Ja. Ist das Kunst oder kann das weg? Daniel Schlegel, getrost können wir sagen, es kann weg. Kunst ist es. Kannst du ausschneiden. Ach so, wir sind nicht einer Meinung. Tut mir, also, ich bin der Meinung, kann weg. Hurz, Munro. Hurz. Ja, Hurz. Großartig. Einmalig, einmalig. Hurz. Das Lamm. Ja, es ist unglaublich. Aber es stimmt schon, dass es tatsächlich eine gewisse Hetz hat. Aber es ist, also, aber ernst zu nehmen ist es ja nicht. Für mich nicht. Ernst zu nehmen ist es, es ist eine gewisse Hetz. Gru, gru. Und wir waren live dabei. Franz, Emmy, ihr wart live dabei. Bei dieser Uraufführung, die wir da gemacht haben, ja. Jetzt bin ich raus. Schmates nehme ich zurück. Das ist eine sogenannte Spontanimpro. Ja, ja. Nicht? Muss man erklären jetzt kurz? Patrick, du erklärst kurz, worum es da ging. Oh ja, ich muss mich aufregen. Ja, bringst mir die. Ja, was soll ich da bringen? Aufs Häusl. Wart noch einen Moment, ich hol mir was anderes. Ach so, du hast gesagt, bringst mir die Quetschen. Ich hol mir die kleine Steirerin, weißt du? Jawohl, die kleine. Du, ich hab mir gedacht, du erklärst, worum es da gegangen ist, damit die Leute wissen, um was geht. Nein, tu ich nicht, ich hab Angst, dann sind alle weg. Eine Spontanimpro. Auf jeden Fall. Franz, Isabella waren dabei. Live. Das waren die einzigen, die Lachen gehört haben in der Finsternis. Wochenlang habe ich mir überlegt. Alle anderen haben sich so total ernst genommen. Wochenlang hast du überlegt, ja genau, du Hirfler. Sicher. Ja genau, wir haben das erst eine Woche vorher gekriegt. Ja. Nächtelang bin ich gesessen. Ja. Und du sagst, Scheiße, was soll ich da machen, was soll ich da machen, was soll ich da machen? Haben wir den Text mehrfach durchgelesen. Wirklich wahr? Ich musste ihn lesen und hab mir's auch einmal gelesen, zweimal. Und dann machen wir weiter mit spontan. Ja, na, pass auf. Nein, nicht da, aber lass mich vorher wohin gehen. Ich komme gleich. Oh weh, ich bin dahin. Wünsche euch alles Gute. Einmalig, Patrick. Jawohl, einmalig. Endlich wieder die kleine Einmalig. Einmalig. Ja, das war jetzt keine Spontanimpro, aber lassen wir das Thema. Ja, das ist, die Achteln fallen ein. Justament, wenn ich Kopfhörer runtergesetzt hab, jetzt bin ich taub, Patrick. Ich glitsche diese bald. Ja, es ist ein Pech, was soll ich machen? Schau, Musikraum. Seit Corona war ich nimmer mehr in Österreich. Da muss sich was ändern, das glaub ich auch. Musikraum. Ja, das wird Zeit, weißt du. Absolut. Der Jota, Jota ist auch wieder dabei. Die Achteln fallen ein. Ich danke euch recht herzlich. Es macht schon mehr Spaß, sowas, oder? Im Publikum vor allem. Als was? Also eine Spontanimpro vielleicht jetzt nicht. Oder? Unserem Publikum schon. Uns auch. Aber es gibt schon ein Publikum, das ist halt auch. Wobei ich traue mich, da etwas in den Mund zu nehmen, dass da viele auch kein Vergnügen haben, die dann dort sitzen. Die wollen gescheit wirken, ne? Die wollen gescheit wirken. Natürlich, ja. Ja, so mancher Sechzehntel-Weintrinker in einer Bar denkt sich oft: „Ah, Kriegel war jetzt auch nicht schlecht, ne? Ein Kriegel war mir lieber.“ Das ist so. Ja. Ich glitsche diese Ware, schreibt nur Klaus, Rufzeichen. Ja, ja, was heißt Klaus? Klaus! Marion, jawohl. Aber ich gehe ja gern ins Theater auch, nicht? Also, wenn ich die Zeit hätte. Also das letzte Mal im Theater war ich vor 20 Jahren. Ja, ich gange gerne des Öfteren. Du hast gesagt, ich gehe gerne ins Theater. So, als ob du gerne ins Theater, so ins Theater. Ich gehe auch gerne ins Theater. Ich gehe gerne ins Theater, wenn ich Zeit hätte. Ja, das letzte Mal vor 20 Jahren. Ich meine, ich gehe auch gerne ins Theater. Werde ich mir heuer hoffentlich die Eibestaler Passion anschauen können. Hervorragende Kritiken in diversen Medien, Zeitungen, bis hin nach Deutschland und Schweiz und so weiter. Ja, aber ich schau mir keine Passion an, mich interessiert's nicht. Weil das wieder nicht von, das ist ein Puppenspiel, nicht? Ich weiß, ja, ja, ich weiß, ja, ja. Ich hab schon ein paar Ausschnitte gesehen. Das ist sicher toll, ist sicher toll. Das möchte ich mir schon anschauen. Vor allem, ich geh zu Fuß, nicht? Das ist Erstens das, und nachher ein Sprung. Wohin? Ist ja gleich daneben. Zum Wirten. Fritsch, nicht? Zur Wirtin. Gleich nochmal einen Schluck auf die Wirtin von Eibestal. Jawohl. Zum Wohle. Aber ich hab in Kirchschlag auch die Passionsspiele, auch weltberühmt. Weltberühmt, also, weltberühmt, ja. Ja, in Österreich gibt's insgesamt fünf, aber, ja, eh. Aber es ist halt so. Interessant, dass in deiner Heimat sozusagen und in meiner Heimat eigentlich die zwei der fünf sind. Ja, das stimmt, ja, das stimmt. Aber es nutzt nichts. Oder so, nicht? Also, aber es interessiert mich einfach nicht. Ich sag's, wie es ist, obwohl es ganz sicher eine tolle, tolle Geschichte ist. Superchat. 10 Euro von Alucard. Endlich eine Aufmunterung trotz dem Scheißsee. Alucard, Weltklasse. Super. Danke schön. Danke vielmals, für dich die Weinglas-Fanfare für den Superchat. Hast du austrunken wieder? Ich nehm mir so Schluckerl nur, nicht so klein. Na ja, was mach ich? Ich sauf ja auch nicht kiwiweise. Normal aus den Stutzen, nicht? Aber aus den Stutzen. Wurscht. So. Weltberühmt in Österreich, richtig, Matthias Mariacher. Weltberühmt in Österreich. Na, wir haben ja so Passionsspiel. Also Theater war wirklich tatsächlich nie meines. Nein, Eibestal, nicht einmal irgendwie. Kirchschlag sind weltbekannt. Und ja, und ja, Eibestal aber noch dazu, ich mein, unter Puppenspielern. Ja, aber das ist Burgtheater auch, aber mich interessiert's nicht. Mich interessiert es nicht. Ja. Mich interessiert einfach Theater nicht. Gleichwohl mir bewusst ist, wenn du mal in einem guten Stück, in einer guten Inszenierung. Da fangt's schon an. Da fangt's an. Also diese moderne Scheiße interessiert mich Nüsse. Also das können sie sich halten. Das brauch ich nicht. Da bin ich lieber altvatterisch, unmodern, deppert, zurückgeblieben, was auch immer. Tausend Rosen, aber den Scheißdreck schau ich mir nicht an. Was die da, das ist nicht so. Nein, da krieg ich einen Ding, da krieg ich einen Zuckerguss. Na, vor allem, ich krieg einen Zuckerguss, wenn man alte Stücke, die vielleicht 200, 300 Jahre alt sind, dann immer neu interpretieren muss. Das ist das Nächste. Das hat mir schlussendlich die Oper zusammengebracht. Auch bei der Musik ist es so, ne? Ja. Ich halte das ja mit einem Harnoncourt zum Beispiel, nicht? Der die historische Aufführungspraxis wieder so forciert hat. Und das finde ich absolut, absolut okay. Wenn ich was Neues machen will, schreibe ich halt was Neues, ne? Ja. Nein, das hat mir die Oper dann endgültig zusammen, eine Mozart-Oper mit Stahlhelmen und Hitlergruß und sonstigem. Na, furchtbar. Ich meine, ich bin an sich schon kein Opernfan, nicht? Also Ich liebe mitunter die eine oder andere Arie und vor allem Ouvertüren, das ist immer das Beste bei der Oper, sind immer die Ouvertüren. Warum, ne? Ja. Da wird net gesungen. Da wird net gesungen, ja, genau. Nein, auch der Gesang, na, manche Arie natürlich einmalig, aber so eine ganze Oper von vorn bis hinten ist schon massiv oft, ne? Königin der Nacht ist schon Wahnsinn. Dennoch. Na ja, und dann unsingbar eigentlich, ja, aber es ist natürlich jetzt grad Zauberflöte ist halt schon recht einfach. Also das hält man schon aus. Fällt mir schon wieder, oder? Ja, das fällt, das, weil sie einfach ist, aber doch wieder. Ja, nein, ich sag jetzt auch, das kann man sich schon, das ist jetzt keine schwere Oper, das kann man sich auch als Nicht-Opern-Fan. Ja, auf jeden Fall. Ich hör andere Opern, so ist es nicht, aber ich sag, ich bin halt nicht unbedingt ein großer Fan davon. Und wenn ich dann noch eine Inszenierung hab, wo ich mir denk, Alter, und ich unbewaffnet, weil das ja quasi selbst Notwehr, ne? Das ist ja, wenn du so einen Scheißdreck ausschauen musst, ja, ist ja das, wäre das ja Notwehr, wenn's den Regisseur oder wer auch immer da ist, einfach, ja, kann man nicht sagen im Internet, ne? Zu Recht. Der sagt, wir werden gesperrt auf ewig erst. Ja. Gegen den tiefen Mann. Wegen böser Drohung oder wie nennt man das? Eine Schelte androhen. Eine Schelte würde ich dem androhen. Ich drohe ihm ein Tätschen an, nicht? Ja, nicht die Goschen, gell, das ist ja Wahnsinn, ne? Das ist natürlich ganz klar. Aber ich gehe ja gerne ins Theater, um mitreden zu können, nicht? Stört das die Vorstellung nicht? Wunderbare Doppelkopf. Ja, gut, ja, das ist natürlich ganz groß. In Don Giovanni schon, ja, ich sag mal, wobei ich jetzt sagen muss, also wirklich, also der Mozart hat ja wirklich die am leichtesten verdaulichen Opern geschrieben, wobei eben tatsächlich Don Giovanni, also jetzt überhaupt vom Werk von Mozart finde ich, dass er ab Don Giovanni ist Mozart halt ein komplett anderer Komponist als bis dahin. Gehe ich konform mit dir. Und das sind schon. Haben wir schon wieder was? Ja. Haben wir schon wieder was? Ich hab sicher nichts. Das leuchtet, das leuchtet. Ja, jetzt. Ganz, ganz groß. Michael Ahammer. 10 Euro, ein Gerstl für die gute Musik. Michael Ahammer. Ein Problem. Eine Weinglasfanfare. Ja. Führen wir nimmer. Ja, führen wir nimmer. Eine Weinglasfanfare für Michael Ahammer. Jawohl. Danke vielmals. Danke schön, zum Wohl. Und wer sich denkt, ich tät auch gern so, ich weiß nicht, wie das geht mit Superchat, kein Problem. Wir sind vorbereitet, du kannst es auch über PayPal machen. Du kannst auch eine schlichte Überweisung umeschicken. Die Infos stehen auch dann natürlich nicht nur jetzt da hier, sondern auch in der Videobeschreibung drinnen oder auf unserer Homepage. Und wir wären euch dankbar für einen Schmattes, einen Obolus für die Musik. Immer und jederzeit, ja. Das wär ganz leiwand. Leiwand. Und hau wieder aus. Gibt schon gute Remakes, zum Beispiel Eiskalte Engel, Knockin' on Heaven's Door von Eric Clapton. Und der Klaus ist besser als Sokrates. Was war das? Spaziergang. Irgendwie habe ich das Gefühl, der Klaus schaut dem Sokrates ähnlich. Ich habe heute was von den Griechen gelesen. Sokrates? Also die eine Statue, die man, okay, ja, der Bart ist eigentlich momentan sehr ähnlich, ja. Ich hab mich eher verkehrt, aber das ist doch Fremdbild, Selbstbild. Ja. Ich hätt mich eher jetzt in David gesehen. Was, Michelangelos David? Der Bart stimmt halt nicht. Der Bart stimmt gar nicht, sonst denke ich auch gerade nach, aber es will mir nicht die Ähnlichkeit kommen. Wobei ich ja näher dem Diogenes wäre, im Weinfass. Das stimmt. Im Weinfass lebend. Bacchus. Ja, aber Diogenes war das. Diogenes. Im Weinfass. Ja, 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 genau. Ja, ja. Im Weinfass lebend, schlafend. Das war, das, denk mal, das Es kommt immer nur darauf an, ob's griechisch oder römisch sind. Die heißen noch anders, aber sind immer die gleichen. Der Diogenes ist der Bacchus? Ja, ich bin mir jetzt nicht sicher. Ich muss immer nachdenken. Diogenes? Wer wer ist, nicht? Es sind ja immer die gleichen, nur da heißen sie anders. Ja, aber der Bacchus? Ah, der Das kann doch, nein, aber glaube ich aber nicht. Nein, Diogenes ist nicht der Bacchus. Nein, nein. Wobei, ich gehe im nächsten Jahr im Fasching, gehe ich als Bacchus vielleicht. Wirklich wahr? Ja. Wohin gehst du denn? Na, die Einladung, wenn ich wieder. Also auf ein Fest, auf ein Faschingsfest. Ich verstehe. Ja. Brauche ich mich nicht viel bewegen. Lege mich aufs Weinfassl, von Weinlaub umkränzt und Ja. Einen Stutzen in der Hand. Ja. Du könntest auch gehen als Dalm. Du brauchst nicht viel anziehen. Was hat der Harry schnell gefragt? Wer Oper nicht versteht, kann sich's natürlich schier reden. Ja, das stimmt eh. Nein, es ist ja so, wie gesagt, ich bin ja einfach kein Opernfan. Aber wenn ich sage, ich bin kein Opernfan, dann ist es ja oft so missverstanden, dass man keine Oper mag. Und das stimmt ja wiederum nicht. Es ist jetzt sozusagen jetzt, wenn wir davon ausgehen, dass ich gern klassische Musik höre, dann sage ich, innerhalb dieses Genres bin ich nicht unbedingt der Opernfan. Also ich setz mich nicht gerne in eine Oper, ich tät mich gerne in ein Konzert setzen, aber nicht einmal das, weil ich die Leute nicht mag, weil ich nicht sitzen will dort, mir geht das am Arsch, diese Sachen. Aber ja, richtig, alle husten, alle Dinge, irgendwas, Ruhe, Ruhe, Hunger, Gusch, weißt du, und so, nicht? Aber, ja. Und die engen Sitze, also die Wiener Staatsoper, ich kann da nicht sitzen und Stehplatz kommt nicht in Frage, bevor einer das schreibt. Ja. Ich kann da nicht, das ist ja eng, das ist ja ein Wahnsinn. Wir zwei nebeneinander, das ist unmöglich. Nein, unmöglich. Und dabei bist du jetzt nicht der Stärkste. Nicht der Stärkste, aber wenn ich da neben einem klassischen Opernfan sitze, na habe die Ehre. Links und rechts, das ist Wahnsinn. Klar, also Staatsoper ist für mich, das zum Sitzen ist unmöglich. Das ist unmöglich. Wenn es eine Oper gäbe. Länger, vor allem wirklich, wenn, das ist ja, nein. Ja. Eine Oper oder Konzertsaal mit Kinobestuhlung nach modernster Art und Weise. Wo du dann Platz hast, weißt du, wo du was anstellen kannst, ne? Jetzt, wo die Staatsoper, die haben jetzt so viele Sitzplätze ergänzt und so, das ist eh halbert leer, hätten sie gern abstellen lassen können. Ja, na wirklich. Gescheite Kinostühle. Ich meine, sie sind schon lässig, nicht, diese alten Sitze. Hat natürlich auch wieder was, aber es ist halt, denke ich mal, wenn das letzte Mal war in der Oper, in der Staatsoper, da hab ich mir die Meistersinger von Nürnberg angeschaut und bist deppert, das hat sich gezahlt. Aber nicht wegen der Musik, sondern wegen den Sitz. Das ist ein Wahnsinn. Aber wie gesagt, eher nicht so ein Opernfan, weil ich eben eher Einzelstücke, also so eine ganze Oper. Also ich hab einfach diesen Gesamtding, ich hab das nicht erfasst, ich bin da nicht dabei. Bei Konzerten, da ja, das ist Welt. Aber, naja, Oper, ja. Die Elfriede Ott in einem Sketch mit Maxi Böhmer hat mir gesagt, das waren am Neusiedler See, waren sie in Mörbisch an der Gelse, ne? Ja, schön, schön war's, aber gesungen haben sie halt schon viel, gell? Gut gespielt, aber gesungen haben sie halt viel, gell? Da hast recht. Schau, der Musikraum hat den Unterschied erkannt zwischen mir und David. Der David hat keinen Bart. Klaus R. Adonis, Fritzl Starkus. Nicht, der kennt sich aus. Der Fritzl kennt sich aus. So, der Lea ist auch. Lea ist aus ist? Ja, Lea ist auch. Wie spät haben wir? Ja, bald zum Schluss kommen. Es ist schon 9:57, ne? Na ja. Was du sagst wieder, ne? Ein Standard-Potpourri von uns und das ist Viertel elf. Ja, eben, das ist, denkst du nichts, beißt rein, spielst eine Runde, schaust hin, zack, ist Sperrstunde. Wahnsinn, ja. Ja, aber der Adonis, also der Fritzl Starkus, da sieht man, dass er sich wirklich auskennt. Muss man schon sagen. War nicht Diogenes ein Untermieter von Bacchus? Ah, der Bacchus. Nein, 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 war kein Untermieter von Bacchus. Das glaub ich nicht. Der Diogenes war der mit dem Weinfassl. Diogenes ist der am Weinfassl. Ist der am Weinfassl. Der Bacchus, der ist ja ganz anders. Aber da bin ich jetzt nicht wirklich. Der Krösus kommt in einem Wienerlied vor, Zwing's Wein. Ja, nein, nicht der Diogenes. Der war ganz, ganz ein Wüstling. Der Diogenes. Na ja, aber ich find, er hat im Weinfassl gelebt. Ich find das schon eine leibende Geschichte. Tiny House bei den Griechen. Ne? Na, heute ist es voll modern. Ja, voll modern. Ja, jeder baut sich so ein Tiny House, Tiny House. Aber der Diogenes ist im Weinfassl geschlafen, na bitte. Wenn das nicht tiny war und minimalistisch, ja, was willst du dann mehr? Eigentlich wollte man die ganze Zeit ein Lied spielen, gell? Von Franz Paul Fiebrich. Ja, das größte Glück. Nein, ich bin ja bereit, du hast ja gesagt. Ich hab ja angefangen schon. Ja, ja, dann hast du gesagt, nein, ist ein anderer Ton, das hast du mir nicht lassen. Der David hat die Hörner, genau. Aber nur der von Michelangelo. Der andere, normal nicht. Diogenes, der Bedürfnislose. Ja, der passt eh nicht wirklich zu mir, Michelangelo. Du hast schon recht. Danke, dass du schreibst. Der Bedürfnislose ist. Gut, ich mein, wobei, was jetzt wirklich wenn du in einem Weinfassl lebst, ja, hast eigentlich alles erfüllt, was, also da gibt's keine Bedürfnisse mehr. Also im Weinfassl schwimmt und den ganzen Tag geigen muss. Geh mir aus der Sonne, genau, das hat doch der gesagt. Geh mir aus der Sonne. Bacchus war der Gott des Weines, genau. Und der Gambrinus der Gott des Bieres. Pan hat Hörner, Spaziergang, jawohl. Der Pan hat Hörner, der Pan, ja, aber der David, net, in Rom, net, den der Michelangelo gemacht hat, den hat er ja auch Hörner aufgesetzt. Ich glaub, der Michelangelo war das. Bacchus ist der Gott des Weins, Diogenes war in Fasl. Rudi Korbes bringt es auf den Punkt. So, wenn mir der Herrgott das größte Glück in D-Dur, bitte. Ja. Dora. Das fällt mir, passt jetzt auch grad dazu. Eigentlich. Mach mal einen Einwurf. Bertha. Ich bin ein Habertanz, ich halt nix auf am Pflanz. Meine große Leidenschaft gilt nur dem Rebensaft. Hab ich ein Glasel Wein, fällt mir kein Unsinn ein, nur dass ich manchen Tag ganz friedlich sag: Ich brauch kein ganzes Fassel Wein, die Gattung is mir wurscht. Nur gut muss halt das Tröpfel sein und das mir löscht mein Durscht. Ich hab mit 3, 4 Liter gnug, da geh ich eher wett. Mit Wasser nur lasst's mich in Ruh, das mag ich wirklich net. Mit Wasser nur lasst's mich in Ruh, denn das mag ich wirklich net. Ich hab das ausprobiert, hab ziemlich lang studiert. Ich brauch den Wein zumeist, ja, nur als Arbeitsgeist. Den kann, dass ich in mir a viel Weintrinkschier, hetzige Weihamor, drum hört's mir zu. Ich brauch kein ganzes Fassel Wein, die Gattung is mir wurscht. Nur gut muss halt das Tröpfel sein und das mir löscht mein Durscht. Ich hab mit 3, 4 Liter gnug, da geh ich eher wett. Mit Wasser nur lasst's mich in Ruh, denn das mag ich wirklich net. Mit Wasser nur lasst's mich in Ruh, denn das mag ich wirklich net. Ein kleiner Einwurf, weil das zu Bacchus und Wo, hat gepasst. Diogenes grad so passt. Absolut, hat gepasst. Ich hab Damokles gesagt, das war wer anderer. Schaut, der Spaziergang hat eine vollkommen historisch korrekte Aussage. Bacchus war ein Römer und die haben ordentlich Wein gesoffen. Eben. Ja. Ja, wobei, was geh mir aus der Sonne, hat er zu Alexander gesagt. Schaut, Rudi Korbes. Der Wahnsinn. Aber nicht der Peter Alexander, sondern eben von dem anderen. Aber ja, der Bacchus und der Gambrinus, das sind die zwei Gottheiten des Weines und des Bieres. Ja, alkoholisch, sozusagen, also da verehrt wurden auch im Mittelalter, findet man sehr viel, oder Mittelalter, in den späteren Zeiten, ja, findest du also da in der deutschen Kulturgeschichte sozusagen, nicht? Handwerkerzünfte, Studenten und also alles, was da sozusagen Bacchus und Gambrinus ohne Ende. Viele Lieder und Verse geschrieben wurden auf das. Spannend, ja. Schau dich an. So, und jetzt können wir jetzt endlich bitte spielen. Ja, wir das Lied, das wir schon vor einer Dreiviertelstunde spielen wollten. Wie schön war's, wann auf der Welt nur die Lieb wohnen tät. Das wär ein feines, das wär ein schönes Leben. Wann alle sich wie die Deibeln recht gern haben möcht, kenn's denn was Schöners, kenn's denn was Bessers geben? Ja, da tät aller singen und lachen und plauschen von recht liebe Sachen. Da lebet die Freid, da gebet's kein Streit. Ja, das war halt a herrliche Zeit. Zeit. Wenn unser lieber Herrgott a Herzl hat geben, das lacht und das weint und das lebt. Der soll sich's nur recht fein in a Glaskastl legen, dass net bricht und dass em ja net verdirbt. Doch manchen hat unser Herrgott recht traurig bedacht, hat em a Herz so hart wie das Eisen geben. Er findt a kei rechte Freud, weil das Glick em net lacht, das unser Leben zauberisch macht und schön. Ja, der hat halt für d' Lieb kei Verständnis, der weiß net, was Lieb ohne End is, wie hell das klingt, wie froh das singt, wann die Lieb em ins Herz einespringt. Wenn unser lieber Herrgott a Herzl hat geben, das lacht und das weint und das lebt. Der soll sich's nur recht fein in a Glaskastl legen, dass net bricht und dass em ja net verdirbt. Franz Paul Fiebrich, großartig, genau. Ja, eines der Lieblingslieder von Georg Kurtl gewesen, ja. Ja, absolut, eines seiner Paradelieder in der späteren Zeit und auf jeden Fall. Franz F. sagt, na geht doch, das größte Glück. Ja, ja. Jawohl, jawohl, schau, von dem Bacchus war ein Römer. Da geht's zu. Bacchus, sag mir was, haben die Leut einmal gemacht, wie noch kein Wein war. Ja, machen wir das. Machen wir Potpourri. Was haben die Leut einmal gemacht? Fangen wir an, ne? Was ist das für ein Lied? Was? Was haben die Leut einmal gemacht? Wie noch kein Wein war. Was haben die Leut einmal gemacht? Wie noch kein Wein war. Was haben die Leut einmal gemacht, wie noch kein Wein war? Wer hat die Stimmung dann gebracht? Das wird mir net klar. Da muss ja Fahrt gewesen sein und alles muss Staat gewesen sein. Ohne Wein, ohne Wein, ohne Wein. Was haben die Leut einmal gemacht, so ohne Musik? Wie haben sie die Nacht nur verbracht, bis in der Früh? Was kann denn gemütlicher sein, als wie a Musik am Wein? Da schaut man in Himmel hinein. Ja, was ist? Beim Taschl. Na, dein da, beim Taschl. Jawohl! Ich hab gedacht, ich war wieder anders. Der war gegangen, ja. Kopferl angehabt, Knie raufgeschwungen und die Finger eingezwickt. Und aufgeschürfte Wunden. Ob schiefere Zunn oder des Handl verbrennt, als Kind is ma zur Mama gerennt, weil auf der Schoß von der Mama wird alles wieder gut. Es gibt nix mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo ma als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Spielzeug verloren, a Batschn im Radl und a Fleck in der Schuh und a blauer Fleck am Wadl. Drucken oder gar des Handl verbrennt. Als Kind is ma zur Mama gerennt, weil auf der Schoß von der Mama wird alles wieder gut. Es gibt nix mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo ma als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Is ma älter worn, möcht ma des aa gern tun. Ma kummt zur Mama zu Haus, trinkt Kaffee und redt sich aus. Drucken manche Sorgen, die einen noch so schwer, bei der Mama nimmer mehr. Weil du legst dein Kopf auf den Schoß von der Mama, dann is alles wieder gut. Es gibt nix mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo ma als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Auf der Schoß von der Mama wird alles wieder gut. Es gibt nix mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo ma als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Ein Potpourri, ich muss da sofort gratulieren. Na ja, das gilt auch dir. Ein Stück bei der Mama. Sakrahitten, Mathe haut der Mecke. Jawohl. Jawohl. War schon ein Spaziergang. Aber die Achtel bekommst als Respekt und weil der Wein zu Wien und Umgebung gehört. Jawohl. Dankeschön. Dankeschön. Spaziergang. Dampfschee, dampfschee, nicht, wie man sagt, ne? Matratzen-Hochdienst ruft der Daniela, ja. Und auch wir. Auch wir werden schon langsam. Aber sicher schön gemütlich, net, jetzt da. Ja, na ja. Ich hab schon austrunken. Eben, also, ja, ich werd's austrinken, also ich fürcht, das letzte Lied folgt jetzt. Es ist ja so, aber wir haben gar nicht gesagt, pass auf, diese Woche, was haben wir morgen, Patrick? Morgen ist Karl Lentner. 16er Buam und Karl Lentner, das erste Mal in dem Jahr. Freue mich schon sehr. Donnerstag ist Daschler. Samstag haben wir eine private Geschichte. Schon wieder beim Geburtstag. Geburtstag, ja. In sehr schönem Hause. Absolut. Absolut, freue mich schon. Und freue mich auch drauf. Dann haben wir Montag die Pawlatschen. Möglicherweise machen wir die vielleicht, aber das muss ich jetzt Ja, das können wir noch. Bei dir, dass wir von dir dass wir von mir wegfahren und mit welchem Auto wir fahren, genau. Müssen wir schauen, wie Nein, mit deinem halt, ne, hätte ich gesagt. Nein, das kommt drauf an, wo wir hinfahren. Das wird sich alles herausstellen. Also, nein, es sind beide alte Diesel, also ich weiß nicht, wo wir da, das kommt aufs Jahr jetzt drauf an. Ach so, ja, na ja. Was ist deiner für ein Baujahr? Meiner ist heuer 12 Jahre alt. So alt ist deiner noch nicht. Nein, meiner ist, ich glaub, ein 15er. Ja, das kennt sich aus. Müssen wir schauen, wie wir das machen. Ich glaub nicht, ich glaub, das ist, weißt du. Mit Benziner können wir aber nicht fahren. Weißt du, weil der hat kein Pickerl und keine Winterreifen jetzt, aber das ist Aber es ist, weißt du, das ist ja, also Deutschland ist ja, obwohl so viele Deutsche zuschauen, aber mittlerweile ein ökoguter Staat, ne? Da muss man halt natürlich aufpassen, dass man nicht mit den Dschihad-Kriegern der Ökoreligion in Kontakt kommt, nicht allzu viel. Aber wir werden das schon zusammenbringen. Aber auf jeden Fall. Zur Not müssen wir halt ein Stück in die nicht grüne Zone dort auf dem Parkplatz uns stellen und dann ja, irgendwie mit Taxi weiterfahren oder, oder irgendwie, oder irgendwie, ja, wieder irgendwie zu einem Hotel kommen, dort in der Stadt, ne? Aber wir werden das schon. Werde ich das morgen, übermorgen, werde ich das alles erfahren. Jedenfalls auch die Informationen, wie gesagt, ich weiß nur, dass wir spielen dann am Freitag und am Samstag im Hofbräuhaus bei diesen Brettlspitzen. Mehr weiß ich auch nicht. Also, weil du angefragt hast. Ich hab noch keine Zeiten bekommen, noch gar nichts. Ja, am Freitag und Samstag. Das ist, weiß aber keine Uhrzeit noch. Ja, aber das sind die zwei. Am Freitag nämlich, glaube ich, ist das schon zu Mittag oder Nachmittag. Das kann sein, aber es gibt ja keine anderen Veranstaltungen dort. Also es kann nur die Brettlerspitzen am Freitag und am Samstag. Ich glaub nicht, dass da mehr Veranstaltungen geben kann. Wenn wir Brettlerspitzen Ja, Brettlerspitzen Samstag, Sonntag, Freitag, Samstag. Freitag, Samstag, nächste Woche da, also bei beiden spielen wir eben, Freitag und Samstag. Und ja, also das heißt, nächste Woche, also falls wer morgen noch will zum Lendner Karli, er ist ziemlich gut gefüllt, aber jetzt ein, zwei Leute werden schon reinpassen. Der Karl hat eh gemeint, es ist erfahrungsgemäß, so wie es im ganzen Februar jetzt war, ausverkauftes Lokal. Ja. Also, oder sagen wir 100 Leute und dann sagen im Laufe des Nachmittags sagen 30, da sind nur 70 da. Ja. Das geht momentan, ist das. Ist so, warum auch immer, warum auch immer. Man redet sich immer auf Corona aus, ist natürlich ein reiner Blödsinn, ist halt nichts. Aber ist ja wurscht. Also, wir sind 54, da kann man, wenn wir 45 wären, aber da kommen eh sicher wieder andere dazu. Aber auf jeden Fall, sei gesagt, wir haben noch auf jeden Fall, wenn man kommen will, ein, zwei, drei Leute, werden wir sicher noch unterkriegen. Dann, wie gesagt, am Donnerstag im Daschler, weiß ich nicht. Weiß ich nicht, war aber schon vor einem Monat, hat der Manfred schon gesagt, ziemlich gut besucht, also, ja. Also da. Und dann Bayern ist klar, wie gesagt, da sehen wir uns dann eher am Montag noch in der Pawlatschen. Und dann wieder nach Bayern natürlich am Montag drauf, wieder, das muss dann der 13. sein, selbstverständlich wieder, weil 12. kommen wir zurück, ist Sonntag, ne? Ja. Ist der Sonntag, ja, genau. Also am 13. wieder die Pawlatschen, wie gewohnt. Also die ziehen wir durch am Montag von daheim sozusagen. Ja, spazieren gesagt. Irgendwann werden wir, meine Frau und ich, euch live erleben wollen. Ja, mir däten euch auch live kennenlernen wollen. Sehr nett, das wird irgendwann gehen. Ja. Freitag sowie Samstag. Ja, genau, Megebeng. Genau. An beiden Tagen. Das ist nämlich die gleiche Aufzeichnung sozusagen, also das gleiche Programm. Es wird zweimal, wie bei einer Aufzeichnung so üblich das ist, wird das zweimal durchgespielt sozusagen und zweimal mitgeschnitten und die besten Parts davon nimmt man dann aus. Von die zwei wird dann zusammengeschnitten, ja. Muss ich zweimal das gleiche Leiberl anziehen, ne, zum Beispiel. Wenn wir das schwarze Leiberl mitnehmen, dann kann nichts passieren. Pullover anziehen und da aus, ne? Ja, weil dann kann nichts passieren. Und zweimal hintereinander die komplett gleiche Frisur. Das ist, naja, das ist ein Wahnsinn. Musik, sagt, hoffe, man sieht sich in München, so, ich tät mich total freuen, wenn, ja, wenn wir den einen oder anderen treffen, werden wir mal schauen, wie es ist. Wir wissen ja leider auch noch immer gar nicht, wir wissen weder, wo wir wohnen, noch, das Hotel noch gar nichts noch, ja. Noch wie der Plan ist dann eigentlich, also wann wir wo frei sind und so weiter. Und wie gesagt, ein paar Sachen München anschauen, ein bisschen durch die Stadt gehen, natürlich wollen wir schon auch. Und das kennenlernen und natürlich am Abend mit dem einen oder anderen vielleicht was trinken. Es muss ja nicht was trinken sein. Natürlich muss was zum Trinken sein. Schau, jucken. im Aug, ich weiß. Ja, nein. Ja, ich hab nur geschaut, ob wer aufpasst. Ich hab nur geschaut, ob wer aufpasst. Und geht da die alte Hütte, oder, es ist schön mit einem Freund alt zu werden. Ja, werden wir gleich schauen. Die alte Hütte muss ich im Text schauen. Machen wir, es ist schön mit einem Freund alt zu werden. Ja, wir können ja beides eigentlich, ne? Es ist schön mit einem Freund alt zu werden ist in F oder ist es in C? In C. Die alte Hütte ist aber in Dora. Ist in Dora. So viel Denkarbeit. Ja, jetzt zu später Stunde noch erst. Ich schau mal, die alte Hütte, die müssen eigentlich da wo haben. Die müssen die eigentlich mit Angriff. Bin gespannt, bin sehr gespannt. So, da ist nämlich schon, der erste, der war schon der erste. Der erste war schon voll, der war schon komplett. War schon ein Fehlgriff. Das war komplett. Waren die Bluesschrammeln wahrscheinlich matt, ja, ja, das war komplett. Hab ich mir gedacht, oder? Das war die falsche Band. Das war die falsche Band. Falsches Ensemble. Also ich hab keinen Auftritt im Musikraum. Jawohl, Korrektur, der Moses von Michelangelo hat Hörner. Der Moses, ja, hast recht, ich glitsche diese Ball, das ist, der Moses hat Hörner. Moses haben sie die Hörner aufgesetzt, sozusagen. Ja, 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 ja. Ich bin an sich immer da, außer bei Schulferien. Wien, wohne Goetheplatz. Bin hoffentlich bei den Buben dabei im Hofbräuhaus, das hoffe ich schon. Ja, ich hab halt da alles durcheinander, na, bis ich das find jetzt wieder. Da ist schon, oder? Nein, was, ja, du, komm, du hilfst mir. Das ist ein Wahnsinn. Die hab ich gebraucht. Ja, ein Schas, siehst. Also, sprichwörtlich. Stunden später. Ja, das haben wir komplett woanders. Nein, ich weiß nicht, ob das da. Die alte Hütte, die ist schon, glaub ich, bei den Sachen, die wir schon kennen. Nein, das kann nicht sein. Ich weiß ja gar nicht, warum ich da so viel Zettel hab auf einmal in dem einen Fachel. Ja, so schnell fallen mir nicht ein. Gleich liegt alles verteilt da. Dann hast du das wahrscheinlich gleich. Da ist gar nichts, da ist gar nichts. 12 Uhr. Ja, sag einmal, das ist alles auf einen Haufen. Das ist ja nicht normal. Gleich. Ah, schau, das muss ich mir schon außerlegen, gell? Ja, da gehen wir schon gleich. Ja, passt. Muss man schon herlegen. Irgendein Tonart, ne? Wie, also, ja, ja, ja. Draufsteht, nicht? Ja, ja. So. Schau her. Erst. Ja, ja, das ist jetzt der Rudi. Der Rudi hat uns eingetheatert jetzt da. Kann gar nichts dafür. Er kann gar nichts dafür, dass ich so einen Saustall hab. Aber das muss ja da dabei sein, das gibt's ja nicht. Da, da, ich hab's! Ich hab's. Ja, was übt der dabei? Das ist wirklich in Dora, ich war mir jetzt nämlich nicht sicher mehr. Ja, weißt eh, mit Tonarten, wenn ich mir sicher bin. Die alte Hütte, na ja, und dann können wir ja, was war das andere? Es ist schön. Mit einem Freund. Mit einem Freund. Das ist in C. In C, ja, ja, mit einem, gehen wir auf ein G7. Gehen wir auf ein G7, gehen wir auf ein G7. Und dann können wir ja wieder zurückgehen zum Herrn Wirten, nicht? Aber da muss ich mir vorher, weil wir werden, das sagen, mit diesem Potpourri hören wir auf, ja. Werden wir uns verabschieden. Wir sagen herzlichst Dankeschön, wir danken euch für euren Schmattes, für euren Obolus, für die dargebrachte musikalische Leistung. Ja, mörderische Leistung natürlich, ganz klar. Und schön, dass ihr dabei wart, sagt es weiter, dass es uns gibt. Sprich, bitte euch darum, ja, helft uns ein bisschen, das wieder bekannt zu machen, mehr das Wienerlied, unterwegs zu sein. Ihr könnt ja immer zu sagen, wir sind ganz garantiert frei von künstlicher Intelligenz, weil unsere ist schon mehr als genug. Und daher viel, viel, viel mehr als genug. Also schön, dass ihr dabei wart. Bis zum nächsten Mal. Pfiat euch gut, baba. Auf Wiedersehen. Aber ein bissl sind wir ja noch. Ja, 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 Potpourri machen wir, Potpourri. Bist du bereit? Ich bin bereit. A ganz alte Hütte, verdeckt von der Sonn, a pflasterte Gassen, dort bin ich geboren. Im Hinterhof, da steht verlassen a Baum, net a Fleckerl a Grünes, nur Steine und Lahm. Dort hab ich als kleines Kind gelebt und dort war ich daheim. schon von die Wänd. Am Gang die Persenner, s Klosett glei daneben. A kleins Zimmer, a Strohsack, dort san mir Kinder glebt. Und dass wir damals glücklich waren, kann kein Mensch heut verstehn. Zu der alten Hütten zieht's mich manchmal hin. Da weiß ich heut, dass ich a Fremder dort bin. Ich denk zurück, Jahrzehnte, und da wird mir klar, dass trotz Armut mei Kinderzeit so wunderschön war, dass trotz Armut mei Kinderzeit so wunderschön war. Es ist schön, mit allen Freund alt zu werden. Eam in die Augen schauen und ehrlich sagen, ich hab dich gern. Du bist gestanden neben mir wie a Baum. Und jeder war für den anderen sei Daheim. 20 Schilling waren 10 mal zwei. So wie es halt sein soll bei zwei echte Haberer. Und der Himmel war ewig voll Stern. Es ist schön, mit einem Freund alt zu werden. Es ist schön, mit einem Freund alt zu werden. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut singen wir das allerletzte Liedl, weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Wir haben heut getrunken und haben was gegessen, den Abend miteinander vergessen im Alltag. Es ist auch geweint worden bei manchen Lied. Wir haben was gesungen, haben viel gelacht, den Alltag miteinander verbracht. Doch sind wir ehrlich, wir werden schon langsam mied. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns wieder mal sehr gefreut. Aber für heut singen wir das allerletzte Liedl, weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Na ja, und während ich bei meinem letzten Viertel sitz, denk ich an meine blöden Witz, an die schönen Werner Lieder und an die Gemütlichkeit. Wir haben heut gebascht und gesungen viel, nur gegen End wird's langsam still und so hat auch jede Stimmung ihre Zeit. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut ist das das allerletzte Liedl, weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Pfiat eich. Jawohl. Alles Liebe, pfiat eich, gut, baba. Finish and Broadcast, da muss ich klicken.